Сопурбим. Точнее, du kriegst ein paar. Muss ich mal sagen, das ist Sück. Ist ja Sück. Das ist aber Sück, Sück drüben. Gut. So, dann hol ich mal schnell aus der Truhe. Eins, zwei, drei, vier. Vier Stück hab ich. Psst. Treffpunkt unten. Da ist ja die Natter. Schauen, ob's heute geht. Ah, heut geht's. Also. Schaut denn es heut Abend aus? Hast du Bock, mal ein bissel Darktide zu spielen? Wann? Mir egal. Wieso? Kommt das im Fernsehen? Weiß ich noch nicht. So, dann gehen wir mal, oder? Achso, warte mal, Schuhe hätte ich vielleicht für dich, genau. Waren sie. Dann sind wir wieder her, Treffpunkt. Treffpunkt Downforce. Oh, was ist denn das Krasses? Sind Rüstung und so ja gar nicht schlecht. Wie gesagt, die kriegst du ja hoch, gell, mit die Plattenstücke. Und bei denen geht's in Einserschritten. Also kannst du 20 Plattenstücke draufhauen. Bei den roten. Ja, die Sache ist halt die, die ich anhab, die machen mir halt plus 23 bei Geschick, ne? Ach so, das brauchst, gell? Ja. Und ich hab einen 323 Ausweichwert und dann nochmal plus 131 zu Ausweichwert. 18 % erhöhter Ausweichwert. Ja, ja, gut, dann tu sie aber mal einlagern. Kälte-Blitzwiderstand. Passt schon, passt schon. Ich komm dann drauf zurück. Aber mach die einfach mal hoch, weißt, auf Level 20. Das Interessante ist halt hier das plus 84 zum maximalen Leben. Das hört sich halt geil an. Ich finde, dass sich Rüstung ganz gut anhört. Aber egal, auf geht's. Ja, heute machen wir ein bisschen Weg, Mann. Willst du die einlagern? Puh. Oh, das ist ja geil. Cooles Viech. Wie immer erstmal rechts runter dann. Boah. Immer wieder e bissel vom Gas gehen, gell, dass wir auch durchkommen. Ich hab doch jetzt nichts gemacht. Nee, nee, ich mein nur. Aber es hat schon gejuckt. Gell? Uh, das Scheißfeuer. Boah, das ist ja krass, dass sich das bissel Feuer so viel Energie abzieht. Da müssen wir noch was machen mit dem Feuer. Ich hab ein Minus. Da ist ein Feuer. Das sag ich dir danach immer, was da steht, Alter. Jetzt ist so. Oh, Gold. Obacht, was Großes. Ja, die Skelette hängen da schon wieder fest. Ja, ja, das ist ein bissel Engpass hier. Immer wenn's enger wird, wird's problematisch. Schon wieder was Rotes. Ein Tellerhelm. Wo hab ich den jetzt genommen? Tatsache. Warte. Nein! Oh! Ei, genau, da zieht sie wieder. Oh, oh, jetzt bin ich komplett allein. Oh, es wär gelacht, Alter. Es wär gelacht. Boah. Was wollt ihr denn von mir, Alter? Scheiße, Alter. Ja, da ist ein Level 1er, den könnt ma zum Farmen hernehmen. Den nimmst du mit. Boah, halt, halt, die Rollen brauch ich jetzt mal. Brauch unbedingt eine. Sorry. Die nächste gibst mir. Ja. Ich hab überhaupt keine mehr. Den nächsten lass ich dir. Da liegt schon eine. Pass auf deine Energie auf, gell, hier ist alles voller Feuer. Und Gift. Obacht, lila Scheiße auf dem Boden. Weißt was, scheiß drauf. Das mach ich da dem Ding, weil jetzt hat's mich grad auch wieder zwischen die Gegner reingebeamt. Ja, da kommst du her, Mann. Nix, hat sie wegbeamt, Alter. Oh, schon wieder. Jetzt müssen wir aufpassen. Wieder Rotes. Da ist was, da sind Schriftrollen. Wo ist der Rock? Nimm den Rock einmal. Rock könnt was für dich sein. Das ist eigentlich immer was mit Geschick drauf. Ich nehm schon, warte. Blind halt auf da, du Scheißding. Ach, den hab ich dir schon mal gegeben, gell? Der war nichts für dich. Aber den hab ich zurückgenommen, also gehört er jetzt dir. A relic from long ago. A relic from long ago. Da liegt noch ein Rubin, nimm den auch mal mit. Boah, der Helm ist gut, aber ich kann ihn nicht anziehen, Mann. Du musst dich draufstellen und machst, genau, wenn du auf den rechten Stick dann einfach mal drehst, dann kommst an die Dinger hin. Okay. Ach, wir sind schon beim letzten Boss, schau mal. Boah, ich Hier ist wieder Schriftding. Nehm ich. Wenn's einmal losgeht mit der Leichenexplosion, dann sind sie dran, ey. Wir sind durch, gell? Nimm mal die Schleiermaske hier mit. Könnt auch was sein, oder? Wart, ich nemm sie mit. Schauen wir die mal schnell an. Ne. Gut, gehn wir zurück. Oder magst du noch ein bissel? Ja, wenn wir's haben. Wie gesagt, mit dene Aufwertdinger kannst du ja die Dinger auch aufwerten, die Steine. Das sollt man dann vielleicht noch machen, dass wir mal auf Level 1, 2 oder so bei dir einen Gelben laufen, weil da droppen bestimmt einen Haufen Steine. Komm mal her. Gleich. It's not time to kill them all. Yes. Deal. Go. Kommen Sie, kommen Sie. Kommen Sie. Komm ja gleich. Ich bin hier grad noch am Aufräumen. Ja, brauchst du es nicht. Du musst es erst mal schauen, Mann. So schaut's aus. Danach kannst du aufräumen. Vielleicht musst du was anderes hergeben. Nichts hergeben. Ja, nicht darüber. So, wohin? Ein herzerfrischendes Moin Moin an alle Durchgeknallten. So, wenn du den anziehst, hast du keine Probleme mehr mit deinen ganzen Attributen. Kannst du jetzt anziehen, was du willst normalerweise. Auch die roten Schuhe zum Beispiel. Wo ist denn den jetzt her? Das -1, da kannst du drauf scheißen, weil du überall über 30 kriegst. Boah, wenn ich den Helm anziehe, ja, den du mir gegeben hast, dann sind schon mal gleich mal drei Sachen bei mir rot, Alter. Mein Stab, meine Rüstung und meine Schuhe. Warum das? Du kannst diesen Gegenstand nicht benutzen, seine Eigenschaften werden ignoriert. Okay. Vielleicht kannst... Boah, ich hab hier auch bei Fertigkeiten, boah, ich hab gar nichts mehr, Alter. Ja, dann zieh mal aus. Alle meine Fertigkeiten haben rotes Ausrufezeichen. Zieh mal aus und gib mir mal. Dann könnt ihr vielleicht rauskriegen, was sich da auf sich hat mit dem Ding. Gegenstand an. Was jetzt? Mein Gott, jetzt geht's. Gut. Jetzt ist wieder alles normal. Ja, bei mir auch. Was ist denn mit dem Helm? Boah, das ist ja böse, Alter. Vielleicht musst du den verderben. Ich hab keine Ahnung, da kenn ich mich nicht aus. Warte mal. Ja, das war jetzt böse. Oh. Oh. Ich hätt da vielleicht noch was für dich. Komm nochmal mit runter. Da stehst du noch. Mach. Les mal das mit dem Rausch. Das is natürlich fett, gell? Das hast du nämlich. Jeder Rausch gewährt euch 1 % erhöhte Betäubungsschwelle. Ah ja. Das liest sich ja schon wieder alles geil. Aber den, den ich jetzt anhab, der macht mir halt trotzdem noch in Stärke, Geschick und Intelligenz dazu, gell? Ach so, ja, dann nicht. Und Rüstung 141 in Lila. Ja, dann gib mir den wieder. Plus 23 % erhöhte Rüstung und Ausweichen. Problem is, ich kann keinen von dene roten Helme anziehen. Ich hätt geile. Jetzt laufen wir gleich den nächsten. Aber es geht nicht. Kann den nicht anziehen, weil ich hab da +2 auf alle Skelettfertigkeiten. Ja. Den kann ich dir hergeben. Im Endeffekt wie mir. Man kann nicht alles. Na, irgendwann. Ach, machen wir gleich weiter hier. Spülsaum schon wieder. Was ist das grad? Geht weiter. Achso, gut. Gehen wir rechts hoch, oder? Und dann links runter. Warte mal, geht das hier rechts weiter? Nee, gut, ja, dann gehen wir links rüber. Dann sind wir schon oben. Dann müssen wir nach unten gehen. Ich mag's immer lieber so nach links oben oder nach rechts oben laufen. Das mag ich ja am liebsten. Obacht auf diese scheiß Zauber jetzt, gell? Jetzt musst du immer auf den Boden schauen. Obacht auf die Meteoren. Geh weiter, geh weiter, geh weiter, geh weiter, geh weiter, geh weiter, geh weiter. Raus da, raus da, raus da. Boah! Ich hab's dir gesagt. Ja, Alter, ich war grad im Ausweichen, im Rollen. Da ist der scheiß Meteor hinter mir hergeflogen. Es kann eher sein, dass dich der Ding hier getroffen hat. Den nehmen wir mit. Also, da kommen ja nur noch Meteoriten runter. Ja, das ist der Schrein da, deswegen, da müssen wir ganz schnell an den Schrein vorbei. Du kannst den anklicken und dann nimmst du die Meteoriten mit. Also, warte mal, ich muss wieder zu dir. Oder? Drück mal. Oh Mann. Nee, bis da. Wie gesagt, jetzt musst du hier aufpassen ohne Ende. Wir sind Endgame. Auf. Es muss jetzt zack, zack gehen, dass wir einen Fertigkeitspunkt für dich nach dem anderen kriegen. So kriegen wir nämlich auch Verteidigung für dich. Gleiche wieder, oder? Ja, ja, natürlich. Gibt's keine Aufgabe. Ich kimm ja schon. Da, ich spiel wieder, geh dann erst rechts hoch. Okay, hier schaut's nach Gift aus. Obacht, Pilz-Arschis. Wo is es? Ja, da is auf jeden Fall en Haufen Gift dabei. Da sind wieder Schriftdinger. Wie viel hast du von denen eigentlich? 40 Stück hier im Inventar und dann nochmal dreimal 40 Stück in der Kiste. Spinnst du oder was? Boah, da gibst du mir bitte einmal 40, ey. Wenn du wüsstest, was ich alles hab, Alter. Ich könnte mir drei neue Charaktere bauen, Alter. Nee, vielleicht wird's auch mal irgendwann so, weißt? Alles gesammelt, Alter. Das ist wie ein Shop bei mir. Vorsicht, Gift auf dem Boden. Penny, lass ein Gift fallen. Erzgebirg. Ist da beim Hebel, okay. Naja, das ist schon mal gut, dann sind wir abgelaufen. 15er. Ne 15er, gell? Nimm mit. Wo? Ich seh's nicht. Hier. Ne billige mir sogar noch. Kannst dann irgendwie deinen Herold und sowas aufwerten. Einen von denen. So, wer kimmt denn da? Du alte versorchte Lorste. Vorsicht, Pilzsau, genau. Haufen Gift auf dem Boden. Kommt was Großes Rotes. Oh ja, ich seh's. Ist schon hin. Meine Schnitter haben ihn erledigt. Nee, doch nicht. Jetzt halt. Inschrift des Ultimatums brauchst du. Mitnehmen, gell? Zeug in Ruhe einsammeln. Hier, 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 die hier. Ganz wichtig. Wo? Zurück. Ah, drei Stück. Hä? Ja, nee, nee, wart mal. Stopp. Müssen hier außen rum. Okay, noch so weit. So, in der Konstellation, wie ich ihn grad geskillt hab, wär die coolste Ding, du Ding, wie heißt der? Krieger. Du haust ihn einfach um und ich lass explodieren. E 15er Gemme, gell? Ein Kampfstab, ein gotischer. Obacht. Ich find das Zeug alles gar nicht hier. Jetzt kommt der Große, der letzte, Obacht. Was? Sphäre der Alchemie, kannst auch mitnehmen. Wegstein haben wir jetzt keinen gefunden hier, gell? Nee. Na gut. Stab wär gar nicht schlecht, aber deiner ist wieder besser. Den nemmen sich net vui. Zack, gleich weiter. So, warte mal, ich hab noch Atlaspunkte hier zum Verteilen. Ach so. Gut. Ich geh schnell Pipi machen, bis du's hast. Bin wieder da. Jo. Ja. Du hast dich doch gewundert, warum ich bei Feuer so viel Schaden genommen habe. Wenn ich rübergehe bei Charakter und unten links in dem Fenster bei Widerstände bin und ganz links schaue bei dem Feuersymbol, dann steht drunter minus 40 %. Hast du echt den Herold der Asche dabei? Nee. Den brauchen wir auch noch. Aber jetzt machen wir erst mal ein bissel. Komm mal her. Kommen Sie mal ran hier. Ja, sehr gut. Merci. Gut, auf geht's. Der nächst. Ach du Scheiße, jetzt müssen wir richtig aufpassen. Das ist aber der Weg zum Turm. Ja, ja, passt schon. Trotzdem ein bisschen Haufen Gift, hundertprozentig. Stationende? Stationi? Das war jetzt eine Leichenexplosion, oder? Mhm. Die ziehen halt so viel ab, wie die Energie von dem Charakter ist. Sprich, wenn du mal einen Goldenen legst und da kommt nochmal ein Goldener, dann jag ich den hoch und dann liegt er. Ja. Was ist denn das für ein Stein? Was? Zweier, oder? Ja, ja, einer von seinen Zweiern. Oh, was ist da drüben? Was ist denn da drüben? Ich leg gleich los, gell? Auf geht's. Was geht los? Raus aus der Giftwolke da, gell? Ist wieder ein Scheiß. Jo. Schade, jetzt kannst du hier nicht bei denen was einkaufen. Muss ich jetzt X drücken? Hier schon, ne? Aber wir haben noch zu wenig Geld. Gut, ich zumindest. Ja, schau, drei Rituale übrig. Oh, jetzt kommen se, Obacht. Die machen immer so böse Giftschaden, ey, die Scheißviecher. Lass erstmal rumgehen. Sind angemacht, oder? Achso, nee. War gar keiner. Das war mein Ding. Gut, Endstation. Da ist wieder einer. Boah, du blöder Scheißwichser. Wieder so. Oh, Vorsicht, voll Gift. Die müssen wir jetzt wegmachen mit ihrer Giftwolke. Alles außenrum hier weg, bevor wir hier anfangen. Ist hier oder was? Ja. Geh ich zurück. Raus aus der Giftwolke, raus aus der Giftwolke. Wo ist denn der Große? Oh, scheiße, meine ganzen Krieger sind weg. Jawohl. Nee. Nee, das ist nix. Schade. Gut. Für mich nix dabei. Ich wollte doch gerade was zustellen und du bringst ihn einfach um. Böse, weggelaufen. Böse. Vorsicht, ein Haufen Eis, ein Haufen Scheiß. Den links hier weg. Hä, wo haben wir da unten das Gegner verpasst? Hä? Nehmen wir den erst rechts. Die waren da unten überall. Schnell sind sie ganz. Hier ist wieder alles weg, gell? Geh ich mal ran. Alter Schwede. Ui. Ui, ui, ui. Oh, das ist ganz böser Schaden. Was heißt denn für Gaben kaufen? Natürlich. Ups, ach so. Okay, gehen wir nach oben. Oben ist ein Penner. Boah! Nicht da reinlaufen, gell? Ui! Ui, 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 jetzt wär ich fast umgefallen. Boah, das war jetzt böser Schaden. Okay, ich mach ran. Hier so böser Giftschaden. Also gegen Gift bin ich echt. Und Blitz und Gift ist. Oh nein! Nein, das war zu viel Gift, Alter. Nein, nein! Ja, jetzt bin ich da eingefangen gewesen auch noch. Scheiße. Ja. Da war wieder der Punkt erreicht, so schnell kannst du gar nicht Energie drücken zum Nehmen. Ja, gleich nächsten. Das war auf einmal zu viel Gift. Das hat so runtergezogen. Am Anfang konnte ich noch gut mithalten, da hab ich's immer wieder gut nach oben gepusht. Quicken your pace. So, na, auf geht's. Gehen wir hier nochmal. Ich hab hier noch zwei so Steine, aber die sind lila, die sind böse, da steht. Ist ja egal, machen wir trotzdem. Grad die Bösen, da kriegen wir mehr Wegsteine. Warte, ich hab hier noch was gekriegt, das muss ich kurz anschauen. Stand. Cast Raise Zombie on a corpse to create. Pain offering will. So, auf. Next. Was is? Da is er. Muss ich nochmal. Gehn mer's runter. Ich bin noch nicht da. Und schon der Erste, oder? Nee. Nee, keine Großen. Boah, was war das denn da? Is wieder Schamanski. Ich bin aber erst runter. Immer schnell. Gut. Obacht! Ist wieder ein Wegstein. Sehr schön. Leck mir am Arsch, ey. Die haben wir gut. Oh, ein Fokus. Die muss ich mir anschauen. Krass, die Skelette, wenn die mal loslegen, die zerlegen die. Oh, Feuer. Jetzt machen wir erstmal oben fertig. Ja, schau, so was Großes. Krass. Also wie schnell die liegen, ist schon echt derb bei uns. So langsam. Problem is, dass ma durchkommen müssen dann halt immer. Das is ganz wichtig. Jetzt gehn ma erstmal runter. Die Chaosphäre mitnehmen. Schlachtungsjagd. Da is er gleich irgendwo, oder? Ja, hier. Hinter der Tür is er. Ach, da waren ma ganz knapp dort an dem Typen. Brutal. Hamma geschafft, oder? Noch is 0 von 10. So, oder? Ja. Okay, dann müssen ma noch einen suchen. Könnte der sein? Oben könnte der sein. Hast du schon eine Zweier genommen, oder? Oh, da hab ich jetzt nicht drauf geachtet. Scheinbar. Ich hab jetzt nicht drauf geachtet, ob wir's abgeschlossen haben. Aber ich glaub schon, weil sonst würden uns nur die Gegner angezeigt. Bestimmt eine Einser genommen. Das darf natürlich nicht passieren. Die Einser, die müssen wir aufwerten. Unbedingt, dass wir hier Wegsteine finden. Nein! Naja, da können wir gehen, weil EP gibt's ja auch keine. Ja, die können wir mitnehmen hier. Die, die ich hier hab, da ist eine, die hat Level 2, steht dort. Ja, dann auf. Gehen wir gleich. Kaufen wir schon die Scheiße hier. Yes. Oh, ja. Don't spend it all at once. Den schauen wir nachher an. Das ist auf jeden Fall besser wie meiner, oder? Jetzt. What is it? Könnten besser machen, wahrscheinlich. Ein bisschen was zum Trinken. Jupp. So. Los. Hä? Los. Was für ein Stress. Ja, wir wollten halt ein bisschen was machen, oder? Also, zack, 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 zack. Kommt dir auch zugute, wenn du aufsteigst. Deine Prüfung ist jetzt dann bald mal dran. Ganz wichtig. Ach, ein Turm. Ja, wunderbar. Das ist ja mal ein richtiger Turm hier. Aufpassen, hier sind immer Geister unterwegs. Also die Gespenster da, die was vereisen. Immer. Wir haben keinen Turm gehabt, wo keiner unterwegs war. Oh, die hab ich aber auch schon lange nicht mehr gesehen, die Gargoyles. Und zurück. Boah, das sind viele. Alter Schwede. Krass. Was ist denn das? Diamantenschrein, den kenn ich net. Wollen wir mal an. Mitnehmen, gell? Leuchtet schon über mir. Gut, gut. Sauhund. Krass, ey. Mitnehmen. Oben, oben, oben. Inschrift des Ultimatums. Hab ich doch. Ach, wie ich euch hasse, ey. Boah, Blut. Obacht. Dann so, alles klar. So ein komischer Turm. Ganz ein komischer. Ja, haben wir schon. Karte abgeschlossen, oder? Bei dir auch? Ja, 1 von 10 steht jetzt da. Gut. Weißt du was, wir schauen uns das noch ein bisschen um. Vielleicht geht hier noch was. Oder nicht? Nee, scheiß drauf, geh mal zurück. Eine wirst du noch haben, oder? Ja. Ansonsten kriegst du Dreier. Dann laufen wir Dreier. Is nix. What is it? I'll find a use. Quicken your pace. Gut. Du Scheiße, auf jeden Fall Gift. Hier lang. Da, wo sie erst herkommen, da gehen wir lang. Oh, das Prisma, das brauch ich. Wegstein, wunderbar. Alter Schwede, ey. War grad ganz böse Gift auf dem Boden, ey. Blut auf dem Boden. Oh. Uiuiui. Alter Schwede. Das war jetzt Blutrausch, Mann. Uah. Uah. Weg von mir, du Scheißer, du. Eigentlich hätten wir schon einen Haufen Bosse gekillt, gell? Der Wichser da oben, Alter. Boah. Boah, krass. Krass. Immer noch zwei, okay. Warte mal, das sind Stulpmannschuhe. Mein Gott. Nee. Is nix für mich. Das müsste eigentlich gut EP machen, oder? Das geht. Müsste fast mal eine Dreier laufen. Da steht da, glaub ich, 2 oder höher dort, oder? 2 plus. Genau, er bleibt drüben stehen, der Boss. Wo kommt man denn da rein? Ach, hier. Du musst da nicht rein, ich mach einfach. Ja, ja, ist gut, alles gut. Warte mal, ich schau's mir schnell an. Die sind was für dich, ja, mal richtig krass. Schau nicht zu lang nach, gell, sonst bist du wieder weg. Mach's lieber danach. Ja, ja, komm, geh mal weiter. Alter, der heilt sich. Nein, Alter. Ach, Alter. Ich bin tot. Nur beim letzten. Das war nix gut jetzt. Das darf nicht passieren. Yes? Don't spend it all at once. Magst du die schlanke Keule haben? Ich hab die schon. Mach ich mit der schlanken Keule? Naja, wenn's mir irgendwie einen anderen aufbauen willst, dann hättest die schon. Was, du hast die schon? Mhm. Du unbedingt Geld brauchst und sie verkaufen möchtest? Nee, die kostet bloß 1000. Kriegst du bloß 1000. Nimm die, dann hast du eine rote Waffe, wenn's du mal wirklich irgendwie mal was machen willst. Is echt so ganz geil. Wart, muss ich Pipi machen, bin gleich wieder da. Jo. Ja. Wer bin ich? Wer bin ich? Papa. Papa. Wer bin ich? Alter, ich pass auf. Ja, die darf auch schon Pipi machen. Komm, wer kriegt Bussi? Nein, nein. Alles mit Andreas. Ja, schön. Ja. Andreas, du könntest trinken. Ja, stimmt, versucht sich hier hinzustellen allein und ist wie so ein Baumstamm dann umgefallen. Ja. Genau, so einen blöden Bauchklotz drauf. Aufpassen, Andreas. So. Wahnsinn, wie der zurzeit auf mich fixiert ist. Er ist echt krass. Gut. Das ist der Papa. Dann auf geht's. Ja, wenn ich jetzt aber diese roten Handschuhe anziehe, habe ich gar kein Energieschild mehr. Ja, dann nicht. Halt das einfach mal, weißt du? Mindestens noch 14 Energieschild, dann habe ich wenigstens so ein bisschen was. Jetzt habe ich 25 Energieschild. Mehr habe ich nicht. Okay. Jetzt ist er wenig. Ich hab 834. Ja, was soll ich sagen? Die Sachen sind gut, die ich anhab, aber ich hab halt ziemlich wenig, da ist halt nichts mit Energieschild. Komm mal her. Ach so, nee, geht ja nicht. Deine Brust ist besser. Egal. Lass ihn mal laufen. Es ist ja normalerweise auch, es soll ja so sein eigentlich, dass du da gar keinen Schaden mehr kriegst, sondern einfach hinspringst, putz, ein Schlag und die fallen um. So muss es sein. Deswegen werde ich, wenn ich das hier, was wir jetzt hier im Fertigkeitenbaum machen. Was sind wir denn da überhaupt gerade eben? Gerade sind. Da sind wir hier bei dem Ausweichender. Ja, genau. Da habe ich jetzt das verbesserte Reflexe. Dann gibt's noch einmal Ausweichen und dann nochmal 8 Geschick oder was? Oder wie weit gehen wir da oder reicht das dann? Das reicht eigentlich jetzt, das lasst es dann also. Genau, das verbesserte Reflexe hast du, oder? Ja, ja, das habe ich. Weil hier oben, wenn wir wieder dann von die verbesserten Reflexe einfach nur nach oben gehen zu dem Stern und dann von dem Stern links rüber auf diese gerade Linie und dann da von der geraden Linie rübergehen, dann kommen da ziemlich verdammt gute Sachen für Kälte und Blitz. Und zwar alles, was da drin ist. Ja, das mit dem ungehemmte Kräfte, weißt du? Ja, genau. Schaden durchdringt 8 % Kältewiderstand. Ja, wir haben schon brutal viel Kälte, das heißt, die frisst ja fast schon einen auf einen Schlag. Ja, aber nicht alle. Ja, deswegen. Oder Schaden durchdringt, 15 % Blitzwiderstand. Deswegen würd ich eigentlich hier runtergehen. Bei dem Ausweichwert raus auf die Kreuzung, dann runter, eins und dann rechts rein. Kritischer Schaden. Ja. Weiß nicht. Ja, egal, jetzt machen wir erst einmal, wir brauchen die Punkte eh. Bin gleich wieder da, ich muss mal schnell Licht anmachen, Seppel. 94, krass. Yes. What is it? Hex ist anzogen wie ein Ritter, Mann. Ja, schon. Ja. Arbeit. Es ist halt mächtig gewesen heute Mittag schon wieder. So. Jo. Hast du noch einen? Jo. Wie war's denn jetzt noch? Eine stinknormale Level 2er. Nee, stopp. Aufwerten. Wo wertet man das auf? Deine Sphären. Ich glaube, ja genau, Aufwertungssphäre. Die brauchst. Ich werte es jetzt so auf, bis es nimmer geht. Das ist die mit den zwei blauen Köpfen, ja, genau. Geht nicht, weil es steht dort, ein Gegenstand ist nicht magisch. Dann mach magisch. Wie mach ich das? Alter. Mit der Umwandlungssphäre. Ein so ein blauer Kopf ist es, der was rechts nach oben schaut. So, das ist jetzt einmal gegangen. Genau. Und jetzt wertest du ihn auf mit der Aufwertungssphäre. So, und jetzt steht dort, ein Gegenstand hat keinen Platz für zusätzliche Modifikatoren. Was ist denn drauf jetzt für ein Modifikator? 57 % mehr magische Monster. Spieler sind. Und was ist oben bei Steinen oder wie das heißt? Chance auf fallen gelassene Wegsteine, 100 %. Gut, machen wir. Danach kriegst du einen Dreier. Zweier bringen irgendwie nix mehr. Dreier wirst sehen, wie schnell du da aufsteigst. Und vor allem, wenn du dann verreckst, dann ist es net so schlimm. Weil du viel mehr EP gekriegt hast, als wie dir abgezogen wird. Oh, Sandbank, die sollten wir schaffen. Hier sind auf jeden Fall wieder so Gespenster dabei, gell? Ja, da war er schon wieder. Hast du gehört? Da rechts kommt er. Obacht. Okay, es sind zwei anscheinend. Dreckiges Scheißviech, ey. Wir gehen einfach hier immer geradeaus hoch und dann einmal im Kreis rum. Da erwischen wir alles. Ich bin eingefroren. Ja, das ist schon wieder irgend so ein, da ist er. Schau. Ich hasse sie, ey. Obacht, ich glaub, da liegt ein Haufen Gift. Hast du irgendwie wieder so einen komischen Ätzer gekriegt? Ich hab schon den komischen, so einen Ätzer. Alchemistische Ätzer oder so, weiß ich nicht. Ich hab jetzt nicht drauf geachtet, aber ich kann mal schauen, ob ich noch irgendeinen hab. Ja, das wär gut. Was hab ich denn hier für einen Fluch drauf, Mann? Hab ich auch. Ach, das ist der Ding, mein Gott. Vorsicht, wieder so ein scheiß Geist. Keine Ahnung, wo der kommt. Scheiße, da ist er. Scheißviech, du, ey. Ja, noch einer. Nein. Ich war doch da hinten irgendwo, ganz woanders. Ja, hast gesehen? Die lila Dinger, auf die hast du denn nicht aufgepasst. Das machen wir ein Dreier. Kriegst einen Dreier von mir. Lasst aber jetzt so. Probieren wir's mal. Release. Spiel aufgehängt? Nö, nö. Das Gleiche nochmal. Geht ja nicht. Wieso? Weil das Gleiche nochmal nicht geht. Okay. Das leuchtet jetzt orange. Karte aktiv, kann ich nicht anwählen. Da ist eine, da ist gleich danach noch. Ach, weil ich muss die dann fertig spielen. Jetzt check ich's. Oder ich muss draufgehen. Steht der Knochenkopf. Hast du gesehen? Okay, auf jeden Fall Gift. Alter Schwede. Ich will erst nach rechts gehen, ja. Krass. Oh, hier ist viel Gift hinter mir. Jetzt? Ich hab keine Mana-Fläschchen mehr. Ich komme. Ja, nicht da reinlaufen, nicht da reinlaufen, Leute. Uah. Ich weiß nicht, wie das ausgeht gerade. Nein, jetzt bin ich tot. Gut, hau dich durch. Hin oder was? Ja, ja. Was, ja, ja. Jetzt wird's dann kritisch, Mann. Was soll ich sagen, wenn ich keine Mana-Fläschchen mehr hab und dann geht auf einmal der ganze Bildschirm bewegt sich und geht auf einen los. Abhauen, abhauen, abhauen. Wohin denn, das keine Mana? Einen habe ich jetzt noch, einen Dreier. Dann habe ich auch nichts mehr. Doch, einen Einser habe ich noch. Warte mal. Können wir handeln? Oh, ich sehe gerade, ich habe hier auch einen Level 3er Wegstein. Einen stinknormalen. Ja, komm, dann laufen wir den. Bei mir war es wieder so, weil durch eine beschissene Tastenkombination der Chat angegangen ist und dann konnte ich natürlich nichts mehr machen, gell? Das hat mich so bescheuert gemacht. Sollen se einfach nicht auf irgendwelche. Natürlich auch döflich, ja. Ja, das sollen se nicht auf den Joypad legen, Mann. Ohne Scheiß. Da muss man halt Start drücken, um zum Chatten. Das ist mir scheißegal. Aber nicht so. Oh mein Gott, das sind wieder so Flussdinger. Hier links lang, erst links. Obacht jetzt, gell, diese komischen Dinger, die lassen immer die ertrunkenen Typen da, weißt schon. Die lassen immer Dinge liegen. Gift. Das lilane Pampe ist es dann unter denen. Die breitet sich weit aus. Da ist die lila Pampe. Ich bosel mal. Uiuiui. Das ist ein scheiß Geist, oder? Bin eingefroren gewesen. Solltest dir mal so eine Viole mitnehmen, weißt, mit Ding gegen Feuer. Das wäre mal eine Idee, ey. Mit Feuerresistenz. Das mache mer. Boah. Und das Plattenstück mit, gell? Letzte, aufpassen jetzt. Giftscheiße. Blitzscheiße. Vollscheiße. Okay, geschafft. Jawohl. Aber keinen Stein gefunden, oder? Hast du gefunden? Nö. Dann grasen mir noch ab. Wenigstens einen, ey. Das wär was. Okay, jetzt gehen wir die Zwischendinger da ab, wo wir vorher nicht reingegangen sind. Okay, da wird aber auch noch viel sein. Andreas! Magst du aus deinem Schnapsglas trinken? Nee, kannst vergessen. Scheiß drauf. Geh mal zurück. Aber hier sind 15 Gemme, schau mal. Das liegen lassen. Jetzt müsst aber einen Haufen EP gekriegt haben, oder? Sehen müsstest du's. Na ja, gut, zweieinhalb Balken hab ich jetzt gemacht. Naja, wenn der jetzt gelb gewesen wär, hättest über die Hälfte gemacht. Von der kompletten Leiste unten. Komm gleich mal her. Den laufen wir sofort. Da kriegen wir bestimmt irgendwas. Ne, muss mal leer machen. What is it? Deal. Was ist jetzt auf deiner Brust, was du unbedingt brauchst? Geschick war das, oder? Wille ist auf meiner Brust. Ja, stimmt. Ja, irgendwas noch? Da war doch noch irgendwas, was du brauchst. Ausweichwert. Wie viel? 524. Hast du aber auf die anderen auch drauf, gell? Ausweichwert. Was andere? Jetzt ist es wurscht, komm jetzt mal her. Die probierst jetzt aus. Einmal laufen mit der. Ja, ich muss mir erst einmal hier Ordnung schaffen. Kleiner rastet schon wieder aus wegen dem Essen. Gell, Andreas? Warum, weil er was kriegt, oder? Ja, ja. Aber es geht nicht schnell genug, weil es noch zu heiß ist. Es muss erst mal kalt gemacht werden, ja? Ach so. Kalt gelassen werden. Was war denn das jetzt? Er hat anscheinend Zahnweh, dann hat er jetzt grad eben rumgedingert, rumgeplärt, wegen dem Essen, weißt schon. Dann hat er auf die Kugeln gezeigt, die schmerzlindernden Kugeln, weißt schon, die homöopathischen. Ja. Und hat die Laura die jetzt gerade genommen und dann hat er, hehe, dann hat er zu lachen angefangen. Die sind gut, oder? Der ist schlau wie Sau. Der weiß genau, was er. Weiß, was gut ist. Der weiß genau, was er machen muss, ey. Der will jetzt auch immer das essen, was wir essen, weißt du, Mike? Ganz schlimm ist mein Joghurt. Na ja. Das ist ganz schlimm. Wenn ich den hol, dann wird sofort drauf gezeigt. Und dann dreht er durch. Fängt zum Schreien an. Joghurt? Warum, was hast du da für einen? So ein Activia Vanille. Da kriegt er halt nicht viel, weil da Zucker drin ist. Na ja. So, die probierst du jetzt aus. Ich glaub, dass du mit der länger überlebst. Und vom Wille her sind bloß zwei weniger. Das sollte trotzdem passen. Zwei mehr. Zwei mehr. Na ja, 55. Ich hab 53. Ach so. Ja, ich probier's jetzt aus. Die andere nimmst mit? Die andere nehme ich mit, ja. So, und dann machen wir den nächsten. Halt, halt. Den Stein hab ich dir jetzt nicht gegeben. Drauf machen? Soll ich da nicht gleich irgendwas drauf machen? Wie, was drauf machen? Oder die Qualität verbessern? Das ist +1 Qualität. Ja, ja, mach Plattenstück. Plattenstück brauche ich, ja. Ja. Und bei dene gelben geht's immer in Zweierschritte von die Prozent her, weißt? Und bei die roten geht's immer im Einerschritt und die kannst du so gar aufbauen, deswegen brauch ich die komischen Äther-Dinger da. Ich hätt einen Zauberstab, der macht mich kaputt, ey. Ich hab geschaut, ich hab leider keins. Ich glaub, da hab ich jetzt Qualität 3 drauf. Den hab ich jetzt von 140 Wille, nee, 145 Wille auf 155 Wille hochgebracht. Kann ich aber nochmal 17 von denen Dinger draufhauen. Und dann hab ich nochmal auf dem Zauberstab plus 50 erhöhter Wille, 50 %. Erhöhte Mana-Regenerationsrate und wenn ein Gruppenmitglied in eurer Präsenz einen Zauber wirkt, opfert ihr 20 % des Manas und das Mitglied raubt dieses Mana. Das wär auch gut für dich. Verstehst? Ja. Wie kann ich denn das machen, dass ich da Runen einsetze? Mit was habe ich denn das gleich nochmal gemacht? Das Aufwerten, die Qualität. Wie gesagt, Platinastücke draufhauen ohne Ende, glaub ich. War das nicht so? Ja, das verbessert die Qualität, ja. Ja, du hast aber so Dingen des Goldschmieds und sowas, weißt schon. Aber die heißt anders. Das ist Kunstschmieds, genau, die brauchst. Irgendwas mit Kunstschmied, glaub ich. Nicht die kleine Sphäre des Goldschmieds. Nee, das ist die kleine Kugel da, gell? Da machst du deine Fertigkeiten. Ja, genau. Ich probier jetzt mal was aus. Warte mal, hol ich mir jetzt mal eine 15er, das probier ich jetzt aus. Wo hab ich's? Fireball explodes on impact, launching a nova of smaller firebolts. Ja, das probier ich. Ah ja, hier Sphäre des Kunsthandwerkers. Ja, genau, der Kunst, so heißt sie. Schau, ich hab's richtig gesagt. Die behalte ich, ah, nee, die behalte ich nicht. Die verkauf ich. What is it? I'll take it. Da hab ich 1,24 Millionen, Mann. Sauber. Ja, fängt er wieder an, gell? Haha. Ich glaub, der wird mir richtig viel Erdnüsse fressen. Ja, schau, wenn's jetzt oben die Zähne schneidst, Andreas, kannst du ganz easy abbeißen. Das ist nicht heiß. Das ist ganz schön in Ordnung. Andreas. Wie schaut's aus? Gemmer, gemmer, gemmer. Ja. Ich hab jetzt mal was anderes dabei. Halt, warte mal, genau. Wie ist denn das? Dreier-Gemme hier mal. Du hast mich. Denken Sie hier. Oh yeah. Was jetzt? Was? Hat das eingefügt schon, oder? Jo, passt. Okay, ich bin sehr gespannt, wie das jetzt funktioniert. Ich glaube, es kann was werden. Ich geh noch schnell brunzen. Jo, ich brauch noch schnell 2 Minuten. Jo, bis gleich. Was ist denn los? Ja, weißt du, was ich heut gehört hab? Hallo? Take it. Quicken your pace. 2 Minuten sind um. Hallo? Ja. Komm dann jetzt zum Handeln. Warum? Wo bin ich denn? Dieser Stab is richtig krass, das sag ich dir gleich. Und den schaust du auch an. Da kannst noch zweimal die erhabene Sphäre draufhauen. Auf den Ding. Auf den Ring. Der ist nämlich für Verteidigung ganz gut. Für den Angriff auch, für Treffergenauigkeit. Der Ring ist ganz interessant, aber der Stab, das ist ein Klangstab. Ach so, stimmt, das ist ja wieder, stimmt. Ey Gott, her damit. Leider Gottes. Probably shouldn't do that here. Hauen wieder in die Truhe rein. Ach, das ist wieder schwer. Warum kann man nicht mehr Ringe mitnehmen? Hau mal auf den noch zwei so erhabene Sphären drauf. Du kannst noch zwei draufhauen, gell? Weißt wahrscheinlich auch noch nicht, wie das geht, oder? Wie geht das? Jetzt tust du eine erhabene Sphäre, tust du in Inventar. Das sind die goldenen drei Köpfe. Einer schaut nach links oben, einer schaut nach links, einer schaut nach rechts. Ja. Genau. Die nimmst. Ja. Legst sie an. Ja. Und drauf auf den Ring. Jetzt hat er einen Stat mehr. Was hat er jetzt gekriegt? Plus 7 % Chaoswiderstand. Das ist schon mal Giftwiderstand, sehr gut. Das machst du jetzt nochmal, wenn's geht. Jetzt hat er gekriegt 7 % erhöhte Zaubergeschwindigkeit. Na gut, das ist für dich irrelevant. Jetzt geht's aber nicht mehr. Jetzt hast du sechs drauf, glaub ich. Aber der ist nicht schlecht. Was hast du denn jetzt noch an, wo bloß vier, fünf drauf sind? Kannst jetzt, hau mal da überall drauf. Vielleicht kriegen wir Energieschild noch raus. Wie viel hast du denn von denen? Noch 18 Stück. Alter Schwede. So richtig befasst hast die da noch nicht, gell, mit denen Dinger? Nee. Jetzt weißt du, für was die sind. Deswegen, du kannst dir aus jedem Drum viel mehr rausholen. Kann ich das noch überall anwenden? So. Und? Deswegen, wenn du da mal irgend Zeugs findest und da sind geile Sachen drauf, aber eine ist jetzt nicht so toll, dann wert das auf mit dem Drum. Oder du findest was Blaues, dann nimmst du eine andere Sphäre, eine Aufwertungssphäre oder sonst irgendwas, wertest das auf, weißt du? Du kannst dir alles aufwerten. Es gibt sogar, da habe ich eine, wenn du jetzt irgendwas Graues findest, wo du weißt, das passt zu dir, dann gibt's Sphären, pass auf, die hast du bestimmt auch schon gekriegt. Wo ist der denn? Hier drin, oder? Nee. Wo hab ich die jetzt? Nicht hier reingetan, ich Depp. Anscheinend schon. Wo ist sie? Da ist sie. Sphäre der Möglichkeiten. Und die macht verbessert auf unvorhersehbare Weise einen normalen Gegenstand zu einem einzigartigen Gegenstand. Also der macht von Grau auf Rot. Oder zerstört ihn. Musst halt Glück haben. Wie heißt die? Sphäre der Möglichkeiten. Ich meine, du brauchst jetzt bloß mal schauen. Der Stab zum Beispiel, was du hast, ja? Wenn du den nochmal findest, aber in Grau, der muss halt genauso heißen. Dann haust da mal, wenn du die Sphäre hast, da den drauf. Dann hast du den Stab in Rot. Sphäre der Möglichkeiten. Das ist so ein Aufwertungssphäre. So ein grauer Kopf, schaut nach rechts. Es gibt etwas, das habe ich nicht. Ich habe auch bloß einen. Halt. Nope, kann ich nicht dienen mit. Und das, dein komisches Dings da, was du da brauchst, das hab ich auch leider keins. Hab ich auch schon geschaut. Das Etzer, oder wie das da heißt. Ethischer, oder Etzer, ja, keine Ahnung. Arkaner Etzer, so heißt es, genau. Nee, hab ich leider nix. Gut, dann laufen wir den Einser und hoffen, dass wir was finden. Auf, auf. Den Einser hier, oder? Jo. Ich hab nur einen Dreier, den kann ich jetzt nimmer geben, weil sonst, Ah, ja. Wenn das jetzt nicht hinhaut, wir finden hier nix, dann müssen wir leider farmen gehen. Oder wir machen's dann so, ich geh raus, lad dich ein und dann laufen wir bei mir. Können wir dann auch machen. Okay, dann los. Hast du denn irgendwas rausgekriegt? Ja, ein paar gute Sachen hab ich noch bekommen hier. Energieschild auch? Ja, Energieschild war leider nicht dabei. Elementare Widerstände dann wahrscheinlich, oder? Boah, was ist denn hier los? Ja, das war jetzt doof. Ich laufe jetzt hier schnell, vielleicht finde ich einen. Das war jetzt richtig doof, weil so hab ich nur auf meine Energieblase geguckt und geschaut, dass die voll bleibt, und hab nicht auf den Bildschirm geschaut. Wenn ich einen gefunden hab, geh ich raus. Ach Mann, oh, das regt mich auf. Ja, wie gesagt, da musst du ja so vorsichtig sein. Ich hab's dir gesagt, dass das Spiel jetzt komplett anders ist. Jetzt kommt's drauf an. Das kriegen wir schon, ich fall hier auch oft um. Du musst halt auch so schauen, das alleine ist halt böse. Es ist besser. Wenn du hier alleine durchläufst, ist es besser, weil zu zweit haben die einfach viel mehr Energie. Also können sie auch viel länger, viel mehr Schaden raushauen. Du musst aber auch so schauen, du hast ja deine ganzen Viecher auch noch dabei. Ja, ja. Trotzdem fall ich um. Ja. Die legen die auch um. Ja, ja, schon, aber bevor du angegriffen wirst, werden deine Viecher angegriffen. Nicht unbedingt. Die gehen ja nicht immer sofort auf den Kleriker. Dann heilt er die nicht mehr und dann fallen sie um. Und dann fall ich um. Wenn ich nicht aufpass. Komm jetzt hier, ich brauch irgendeinen Boss. Schaut gut aus, jetzt kommt er doch. Ach, ich glaub, ich hab mich nicht reingetan. Scheiße. Boah, ich hab ne Idee, Mann. Ich hab so eine richtig geile Idee. Das machen wir. Für dich. Das könnte sogar klappen, ey. Warte mal, bau dir schon mal. Nimm dir mal eine Gemme. Und hol dir Grimmiges Festmahl. Muss jetzt suchen, wo das ist. Auf jeden Fall eine Willegemme brauchst. Wie heißt es? Grimmiges Festmahl. So, hier bei Okkultes, Grimmiges Festmahl. Ja, das holst du jetzt mal. Gut. Da schauen wir jetzt gleich mal, wo man das reinhauen kann. Braucht da kein Wille, glaub ich, gell? Grimmiges Festmahl braucht kein Wille, genau. Sehr gut. Ja doch, Reservierung 30 Wille. Ach so, scheiße. Die haben wir nicht, gell? Steh einfach rechts hin, wie viel hast denn über? 49 Wille hab ich noch. Hast über? Ja, perfekt, Mann. Aber die Raserei ist auch an, oder? Die war letztes Mal aus. Die ist an. Also ist alles an. Es ist alles an. Sehr gut. Wenn das hinhaut, Alter, dann bist du unschlagbar. Das sind dann die drei kleinen Kügelchen, die um mich rumschwirren. Das ist Raserei. Ich hab doch ab und zu, kreisen mal so drei so blaue Kugeln um mich rum. Genau, die brauchen wir, ja. Hier kommt nix Gescheites. Und das nehme ich jetzt mit, oder was? Ja, warte, warte, warte. Hast du noch einen Platz frei irgendwo? Ja, dann auf deine ersten. Da muss ich halt meinen Komet opfern. Ja, genau, den opferst. Weil meine anderen Attacken werde ich nicht opfern. Der ist aber nicht auf dem zweiten, oder? Der ist immer noch auf dem ersten, der Komet. Der ist auf dem ersten, ich hab nichts auf dem zweiten. Sehr gut. Das machen wir, Alter. Das machen wir auf jeden Fall. Dann tue ich den jetzt beim Kometen rein. Ja. Wir brauchen noch gar nichts machen. Nimm's einfach mit. Auch hier nichts ausfüllen. Nee. Nur einfach mitnehmen. Weil der zwei leere Kreise noch hat. Ja, ja, das brauchen wir nicht. Ich hab das auch so dabei. Dann dürfte dir jetzt eigentlich nichts mehr passieren. Dürfte. Wir werden sehen. Mir laufen dann gleich die Dreier. Die geb ich dir jetzt dann noch, weil eigentlich dürfte es nimmer umfallen. Ja, Mann, das war eine geile Idee. Die hätte ich schon viel früher haben müssen. Das ist auch an dann, oder? Das ist nicht ausgegraut. Ah, hier ist ein Einser. Gut, ich komme. Jetzt hab ich einen Einser. Dann probieren wir das gleich bei dem Einser aus. Nein, das ist nicht ausgegraut. Das leuchtet so hell in den Farben wie die anderen. Wunderbar. Wunderbar, ey. Weißt du, was es ist? Ich hab dir doch erzählt, dass bei mir immer, wenn meine Skelette jemanden umbringen oder ich ihn umbringe, so weiße Geisterdinger rumfliegen. Ja. Und die füllen dir dein Energieschild auf. Sobald du jemanden umbringst, kriegst du Energieschild. Also dürftest du eigentlich gar nicht mehr umfallen jetzt. Mal gucken. Hat sie gespuckt? Was? Hat sie gespuckt? Keine Ahnung, woher soll ich das wissen? Weil es gerade so klang, muss ich irgendwo hin. Na gut, komm her. Geb ich dir den Einser, probieren wir gleich mal aus. Was hast du mir jetzt gemacht, Mami? Yes. Feel. Quicken your pace. Okay, jetzt probieren wir gleich. Renn gleich mal vor. Du Macken, Macken, ja, renn vor, auf geht's. Jetzt schauen wir jetzt mal, ob das funktioniert. Ist immer noch, ja, egal. Du gibst Weg vor. Ist immer noch an, oder? Also ist immer noch farbig. Los, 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 jetzt greif an. Und? Bis jetzt hab ich noch nichts verloren. Ja, dann drisch jetzt einfach mal durch. Auf geht's. Schnell, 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 genau. Hau durch, hau durch, hau durch. So, jetzt sind wir die Einbahnstraße rechts hoch, rechts hoch. Ich lass es einfach mal. Voraussetzung ist halt immer, dass du nicht umfällst, dass du Leute killst hier, gell? Wichtig. Immer die weißen Dinger aufsammeln. Hast du schon gesehen, die weißen Dinger? Schon mal nachsehen, ist hier drin weiße Dinger? Nee. Weiße Dinger hab ich noch keine gesehen. Aber es ist an, du hast es angemacht, oder? Ja, wie? Ich hab's angemacht. Ich hab's halt da reingetan. Genau, und Wille, was hast du bei Wille? Immer noch 49. Ja, dann ist es nicht an. Ja, du musst es anmachen. Gehst auf Fertigkeiten, gehst auf irgendwas, gehst auf Fertigkeiten, Zuweisung festlegen, drückst dann gleich wieder Kreis und dann gehst oben in den Reiter rein und machst es an. Jo, is an. Gut. Jetzt müsstest du es sehen, wenn du jetzt welche killst. Wo lang? Egal, gehn mer rechts lang. Und dann gehn mer so im Uhrzeigersinn, töten mer die Bosse. Kill, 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 genau. Und? Hast du weiße Dinger? Jetzt schau mal nach. So viel Eis. Jetzt schau mal nach. Das ist wieder voll jetzt, mein Energieschild. Okay. Ich seh das Symbol auch oberhalb von der Leiste links. Sehr gut, sehr gut. Dann haben wir's. Diese scheiß Giftviecher, Alter. Bett. Nacht, Andreas. Ja, ja, genau, das ist. Obacht. Das funktioniert, Mann. Ich hab's gesehen. Und jetzt schauen wir noch, ob so Geisterdinger rumfliegen. Siehst du das? Müssen so kleine weiße Flammen sein. Hast du schon aufgesammelt. Aber es funktioniert, ich hab's gesehen. Sehr geil. Warum bin ich da nicht schon früher drauf gekommen? Geh, wir gehen runter. Geh vor. Und hau rein, was geht. Oh, Vorsicht! Raus da! Oh doch, geht. Erst. Ja, Energieschild wieder voll. Zack. Mega geil, Mann. Jetzt müssen wir nur noch... Nein! Jetzt müssen wir nur noch schauen, dass du Energieschild kriegst. Mehr. Wichtig. Ich bin auch nicht mehr rausgekommen da. Irgendwie, das war zu viel. Giftpfütze war da. Ich mach das hier nochmal schnell, gell? Nur den Tresor, vielleicht ist da was drin. Uiuiui, ich bin eingefroren. Nein. Jetzt ist er aufgegangen. Natürlich nicht. Natürlich nicht. Okay, also musst nur ein bissel aufpassen. Aber es funktioniert, ich hab's gesehen. Okay. Komm. Kriegst mal einen Dreier, renn mir den Dreier, du passt da ein bissel auf. Immer in eine Gegnergruppe rein. Aufpassen natürlich, dass kein Großer drin ist. Haust du zusammen, nimmst die weißen Dinger wieder mit. Und sobald es eigentlich anfängt, dass du einen killst, kannst du eigentlich gar nicht mehr umfallen. Wenn du genügend Energieschild hast. Das müssen wir jetzt irgendwo herkriegen. Hab ich einen Ring mit Energieschild? Nee, hab ich nicht. Nee. Okay, verkaufen. What is it? Don't spend it all at once. Hast du's neu? Nicht, gell? Nee. Oder? Ich schau mal. Nö. Gib mir das en Dreier. Nee, wählen wir uns anders. Das war dein letzter. Wählen wir uns anders. So, hast du eine Einladung? Ich muss den auch jetzt leider hochprügeln, ja? Hilft nix. Wir müssen jetzt schauen, dass wir da so viel wie möglich rauskriegen. So. Dann brauchen wir. Wo ist er? Da ist er. Gut, dann los geht's. Ich schau mal, ob ich hier irgendwo was Leichtes hab. Verzeihung, Scheiß, Verfall ist noch beschissener. Sickerwasser. Beinhaus. Schwefelkavernen. Oase, das nehmen wir. Okay, los geht's. Ja, gehen wir erst runter. Nee, gehen wir nicht. Wir gehen links und dann runter. Oder auch nicht. Jetzt mach mal, spring rein da. Oh, bei denen muss aufpassen. Ja, funktioniert, aber ich hab's gesehen. Jetzt hab ich's richtig gesehen. Yep. Ich hab's auch gesehen, weil's auf einmal ganz voll war. Ja. Sehr geil. Jetzt brauchen wir nur mehr Energieschild für dich. Also scheiß auf den Ausweichwert. Wir schauen jetzt, dass wir eine Mischung zwischen Ausweichwert. Obacht, Obacht, Obacht. Obacht, die explodieren, oder? Ja. Weg da. Yep, jetzt schauen wir, dass wir eine Mischung zwischen Ausweichwert und Energieschild hinkriegen. Dass du auf jeden Fall so mindestens 500 Energieschild hast. Erst einmal. Sehr geil, Alter. Genau so kriegen wir dich jetzt. So machen wir dich. Ui, unschlagbar. Nein, was trifft mich denn da? Ja, die lila Dinger wieder. Ach Mann, da war nix. Ja, du hast nicht gesehen. Ich hab doch scheiß Energie genommen. Aber wir haben schon mal einen. Wir haben schon mal einen. Schau mal nach, ob du irgendwas im Inventar hast, wo Energieschild drauf ist, was du hernehmen kannst. Haben wir nicht mal irgendwas Rotes gehabt mit Energieschild? Da muss ich schauen. Da muss ich jetzt mal gucken. Ich glaub, wir haben was Rotes gehabt mit mega viel Energieschild drauf. Wenn nicht, hab ich noch was. Vielleicht finde ich ja was, dann nehm ich's da mit. Ich lauf jetzt die schnell fertig, gell? Du schaust dabei? Weil das funktioniert. Das funktioniert auf jeden Fall. Dann kippst du auch nicht mehr um. stimmt, funktioniert auch. Noch en Dreier. Jawohl, jetzt geht's. Jetzt hab ich wieder, jetzt haben wir dann gleich wieder e bissel was. Is jetzt wieder nix dabei. Komischerweise, ich krieg die ganze Zeit was mit Energieschild und jetzt, wo wir's brauchen, find ich's wieder nicht, gell? Ja, das ist doch immer. Also ich hab schon so Sachen mit Energieschild. Aber geht ja nur die Geschick oder so. Ich hätte hier, naja, genau. Ja, nee, fehlen tut's mir nicht, aber es tut mir auch nichts dazu, an Geschick oder Intelligenz. Ja, das braucht er doch noch nicht. Wenn das alles so bleibt, dass es passt, dann zieh das an. Wie gesagt, wenn da was geht, wert's auf mit den Dingern. Nochmal Level 3er, wunderbar. Das kriegen wir schon hin, Stefan, das kriegen wir schon hin. Vielleicht werden wir auch auf deinen Ausweichwert wieder was wegnehmen, weißt? Deine Dinger, was wir da aufgewertet haben. Jawohl, Karte abgeschlossen. Nochmal ein Dreier. Gesundheit. Nee. Kam jetzt überraschend. Schauen wir mal, ob ich vielleicht noch einen krieg. Das waren die Aufwertungssphären, gell? Erhabene Sphäre. Wenn die nicht geht, wenn du was Lilanes hast, dann brauchst du die goldene Sphäre da. Die Umwandlungssphäre, glaub ich, heißt die. Dass du es selten machst. gut, dass ich weitergemacht hab. Da ist nochmal einer. Hallo. Was ist hallo? Wer ist da? Ich hör gar keinen. Ich bin da. Das ist ganz leise, hör ich jemanden. Domak! Der, was uns nicht mehr lieb hat. Oh, stimmt. Wer war nochmal SA? SL? Was? Ich hab mir gerade vorher überlegt, wer war nochmal SL? Was ist der für ein Scheiß? Den, was du letzte Woche in der Bar getroffen hast, Mann. Neben ihm aufgewacht bist. Sehr lecker. Wie läuft's bei New World? Habt ihr's geschafft, den Gorgonen-Scheiß? Nee. Ja, das ist doch scheiße, oder? Das nervt doch. Nee. Wir haben ihn jetzt erstmal zum zweiten Mal versucht. Das Problem ist halt immer, dass wir keine feste Stammgruppe haben, ne? Also, ja, das ist scheiße. Also Main Damage Dealer, der fehlt halt, ne? Die Anspielung hab ich überhört. Der hat halt keinen Bock mehr auf uns, weißt? Richtig keinen Bock. Ich kenn die ja gar nicht. Ja? Okay, ich komme wieder. So, jetzt hab ich genug Steine. Bin ich ein bisschen da. Hä? So ist das halt. Ja. Main Damage Dealer echt keinen Bock mehr hat auf uns, dann verpisst er sich einfach, weißt du? Ach, der von euch, oder was? Nee, du. Ich weiß. Nee, auf euch hab ich schon Bock, aber ich hab auf das Spiel keinen Bock mehr. Ich weiß nicht, also hier kann man grad so geil zusammenbauen. Es ist einfach, also dieses Spiel liebe ich, muss ich ganz ehrlich sagen. So, ich geh mal ganz kurz Pipi machen, gell? Ich bin gleich wieder da. Ja, das ist wieder seine Ausrede, weißt du, wenn er nichts mehr weiß, dann geht er Ich bin ja gleich wieder da. Ich mach jetzt erstmal Pipi. Ich muss Pipi. Habt's euch voll lieb, ich muss Pipi. Versteh ich. So ist er halt, weißt du, jetzt ist er wieder weg, Pipi machen, ne? Und wir sitzen auf dem Trockenen. Ja, so ist er. Beste Freunde für immer, Wakanda und so, ne? So, außerdem, Domak, hast du auch schon so kritische rausgehauen, die was fast an meine hinkommen, gell? Nur mal so. Also bist denn du überhaupt? Kritische hab ich denn? Keine Ahnung. 9000er, glaub ich, hast du mal gesagt, oder? Ja, mittlerweile sind's ein bisschen mehr. Aber ich spiele jetzt eine andere Skillung. Und da hau ich Damage anders raus. Da mach ich mehr Damage mit meinen leichten und schweren Angriffen. So, Stefan, ich gucke mal. Dann gucke mal. Weil da mach ich mit meinem leichten Angriff so 6.000 bis 7.000 Schaden. Boah, das ist stark. Aber ich muss noch mal gucken, ob ich mich verskillt hab irgendwie. Irgendwas passt da noch nicht ganz. Weil mir is halt lieber en konstanter Damage als en Damage, wo die ganze Zeit irgendwie skillabhängig is oder so. Jo. Ich probier's mal aus hier. Komm mal her. Muss grad echt überlegen, wer SL is, ne? Das kann doch en Dings, Seppo, gell? Ich sag jetzt Seppo zu dir. Haben schon viele. Beppo. Jetzt ist das Spiel wieder so verbuggt, dass ich nicht craften kann, gell? Also, was, immer noch? Mit dem Scheißdrecks-Game. Das is ja der volle Witz. Wakanda forever. Nee, ich hab aber auch abends nicht wirklich grad ein bisschen Lust, ne? Irgendwie. Du brauchst ja mal wieder was Neues, gell? Abwechslung brauchst. Nee, das net. Bin so genervt von meiner Arbeit momentan. Ja, gut, wer nicht? Also aus meine 8 % Lohnerhöhung sind Ding geworden. 2 %. Aus meiner 10 % Lohnerhöhung sind 12 geworden. Mhm. Ja, ja. Aber dafür hab ich jetzt eine 4-Tage-Woche. Mhm. Ja, ja. So doof, gell? Nee, ich versteh's halt net, weißt du, wenn ich eingelernt werden soll, ja, klar, ich hab ein bisschen Fachwissen schon, ja, also mich muss man nicht mehr viel einlernen. Aber wenn ich spezifische Fragen hab, zum Beispiel über irgendwas Wichtiges, was halt für mich wichtig ist, ja, damit ich ein bisschen vorankomm, kommt irgendein Depp immer daher und labert mitten rein. Und bei mir ist eh das Problem, dadurch, dass ich Legastheniker bin, muss ich mich voll konzentrieren, was derjenige sagt, damit ich es auch verinnerlichen kann, ja. Jupp. Und das ist halt echt net gegeben. Schade eigentlich. So, Stefan, bist ready? Bist ready, Stefan? Ist das was? Wie viel Dinge hast du jetzt? Wie viel Schild? Jetzt habe ich 438. Das ist gut. So ein bisschen arg wenig, aber das kriegen wir hin. Nee, das passt schon, weil ich hab grad den Geistesblitz gehabt, weißt? Okay. Ich hab, du schaust grad zu, glaub ich, oder? Kann das sein? Was brauchst du? Zeig mal her. Da schau, ich hab hier das hier drauf, das grimmige Festmahl. Und der Stefan ist die ganze Zeit so schnell umgefallen und der hat bloß 35 Energieschild gehabt. So, jetzt mit dem grimmigen Festmahl, da bin ich grad eben erst drauf gekommen, weil ich hab das dabei. Sobald er einen Gegner killt, kommen so weiße Flammen und wenn er die aufsammelt, wird sofort sein Energieschild wieder aufgefüllt. Und wenn der Stefan jetzt nach und nach einen umbringt, kann er eigentlich gar nicht mehr umfallen. Deswegen haben wir jetzt geschaut, dass er mehr Energieschild kriegt. Sollte es eigentlich passen jetzt. Das ist halt schon geil jetzt, ey. Das probieren wir jetzt gleich mal auf, Stefan. Nachher machen wir wieder Gorgonen, wenn alles klappt. Okay. Das Problem ist halt, dass wir nur von unserer Gilde mitnehmen, damit die Leute ein bisschen vorankommen bei uns, weißt? Ja, ja, ist richtig so. Und viele sind halt noch nicht so weit, ne? Merkst halt. Ach so. Haben wir einen mal mitgenommen, weil er gesagt hat, ja, er hat schon mal Gorgonen gemacht, bla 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 und überhaupt. Der ist ständig als allererstes umgefallen. Dann dachte ich mir, what the heck, Alter. Er weiß, mit wem er das gemacht hat. Die haben ihn durchgezogen. So, Stefan, wir gehen jetzt hier durch und dann bricht die Hölle los, gell? Aber das machen wir jetzt schnell. Und los. Immer gleich wieder Energie nehmen, gell? Genau. Okay, und weiter. Und weiter, weiter, weiter. Keine falsche Scheu mit Energie nehmen, gell? Obacht, Gift. Wir müssen ja alles wieder zurück, gell? Aber scheiß drauf. Solange das läuft. Lass laufen. Jetzt schaut das doch gut aus, oder? Mit dem Energieschild. Obacht! Ja, genau. Und läuft's oder läuft's nicht? Ja, das war halt wieder zu viel auf einmal. Das ist das Problem. Es ist ja nicht so, dass du dann unbesiegbar bist. Ist so nicht, ne? Sobald so große Dinger kommen, immer zurück. Bin mal gespannt, ob der Dings heute mitkommt. Anton? Anton. Der muss unseren Tank spielen. Hier ist der von Auf ein Neues, oder? Hallo. Ja, von mir aus. Du musst schon ein bissel aufpassen, weißt du, weil so ein Großer kommt, genau die Großen. Immer weg. Immer erst zurück, nicht angreifen. Eine Tartsche brauchst du nicht. Ich schau jetzt mal schnell, ob ich noch was find für dich. Was wär denn machbar bei dir mit Energieschild, wo du nichts verlierst, oder nicht viel von dem anderen Zeug? Das wird schon langsam grenzwertig. Und was könnte man aufwerten? Was könnte man besser machen? Ich hab schon aufgewertet. Ja, ja, aber was könnte man besser machen? Das ist nicht die Frage, Stefan. Hab ich doch gesagt. Ich hab schon was, ich hab schon aufgebessert, ja, alles, was ich aufbessern kann. Ja, aber wo kannst du mehr kriegen? Hätte, hätte, Fahrradkette. Wo könnte man noch ein bissel Energieschild rausholen? Zum Beispiel irgendwo, wo mal 100 drauf wäre, das wäre was. Haben wir doch schon an. 105. Und wo ist am wenigsten drauf? Was du dabei hast wegen Energieschild? Handschuhe. Okay. Dann mach ich gleich was. Das ist ja krass, wie diese Skelette jetzt rasieren, ja. Das ist ja brutal. Komm sofort. Im Weg Stein wär noch ganz geil. Auf jeden Fall, jetzt hab ich schon im Gorgon mal gehealt und Damage gemacht. Wie weit soll's da kommen? Einmal hat er nur noch 30% gehabt. Der Endboss. Das ist halt das Problem, dann sind die Leute immer umgekippt. Der Endboss. Okay. Ja, ich komm wieder. Alter, Flammenwerfer Imba. What is it? Deal. So, also was war jetzt? Handschuhe. Handschuhe, gut. How can I help? Puh, was brauchen wir denn da für welche? Am besten welche, wo Intelligenz und Geschick auch noch mit drauf ist. Ja, ja, welche sind das? Oh, die sind doch schon mal was hier. Probier mal. Hab ich die Scheiße, Mann? Wo ist sie? Hab ich jetzt hier keine mehr, oder? Du hast bestimmt noch so goldene, gell? Die, was nach rechts oben schauen. Goldene, die nach rechts oben schauen. Du meinst, was, die Erhabenen? Nee, nee, nee. Die haben ja drei Gesichter. Gold rechts oben. Also, Sphäre der Alchemie oder was? Ja, genau, gib mir die mal. Eine. Obwohl, warte mal. Nee, brauch ich. Wie gebe ich dir da jetzt genau eine? Die hättest du aufteilen müssen, aber gib sie mir, ich mach's schnell und dann geb ich sie wieder zurück. Probably shouldn't do that here. Wenn's geht, ich hoffe. Nein, geht nicht. Kruzifix, wie werte ich die dann auf? Okay, warte schnell, ich muss noch mal schnell schauen. Kriegst du gleich wieder zurück. Hier. Die brauch ich. Gut. Okay. Komm her. Und da haust jetzt mal deine erhabenen Sphären drauf. Kannst bestimmt dreimal machen. Dann schauen wir mal. 84 Prozent war das, glaub ich, gell? Oder? Ja. Das ist schon mal sehr gut. Bin gleich wieder da. Sagt er immer. Jetzt, ich geh nur kurz Zigaretten holen. Das sagt er immer. Der letzte auch so ein Typ, ne? Da hat er gesagt, er wollte unbedingt mitgehen, da haben wir gesagt, ja, okay, muss halt Discord kommen, ne? Okay, ich geh nur kurz umskillen. Da war er weg. Ohne Witz, und wir warten, warten, warten. Gucken da hin, der ist doch schon seit 10 Minuten offline. Okay. Das ist, ja. Das ist wie mit dem Zigaretten holen und nie wiederkommen. Also richtiger Arschloch-Move, ey, ohne Witz. Da bestellst du Sonnenaufgang, was bekommst? Sonnenuntergang, ja. Bei was? Nee, letztens einer hat er gesagt, er will unbedingt mitgehen zum Raid, ne? Also, ja, ist ja kein Problem. Haben wir extra einen Platz freigehalten, ne? Haben gewartet und gewartet. So, sagt er, er geht, wie gesagt, kurz umskillen. Was war End vom Lied? Der kommt nicht mehr. Der ist schon seit Tagen offline. Alter Schwede. Ja, wahrscheinlich hat er seinen Charakter komplett kaputt gemacht. Ich weiß nicht, was er gemacht hat, aber auf jeden Fall war's komisch. Ach ja, was ich vorhin noch sagen wollte, Stefan, gell? Weißt du, was ich heute gehört hab? Was hast du gehört? Der Knut zahlt ja nicht viel, gell? Weiß ich nicht. Weißt du, wie viel der Conny verdient beim Knut? Und das ist wirklich so. In der Stunde. Weiß ich nicht, keine Ahnung. Schätz mal. Ja, wenn er schlecht zahlt, weiß ich nicht. Ich habe eigentlich gesagt. 16 Euro? Keine Ahnung, 17, 18. Fast das Doppelte. Was? Der kriegt 28 Euro in der Stunde. Schon krass, ey. Manche haben's Leben durchgespielt, gell? Das Lustige war, das hat mir mein Aushilfe erzählt und dann hat er gesagt, ach, ja, der Conny ist ja, weißt ja, Conny ist ja Sprichbärtel und der Lügner. Ja. Und dann hat der Markus halt so abgewunken und daneben war der Elektrikerchef. Hat er gesagt, na, na, das passt schon so, hat er gesagt. Er zahlt seine Angestellten auch zwischen 28 und 30 Euro die Stunde. Ja, und warum euch nicht? Weil das nicht mein Chef ist. Wir haben einen Deppen als Chef, das ist das große Problem. Warum wechselst du dann nicht einfach mal? Ich will nicht mehr auf den Bau. Also wenn ich jetzt wechsle, dann will ich was komplett anderes machen. Wie viel hast du jetzt Energieschild, Stefan? 559. Schon, oder? Jetzt warte mal. Ich muss mir deinen Baum nochmal schnell anschauen. War mir da irgendwo was mit Energieschild? Da sind wir doch irgendwann mal vorbeigekommen, oder? Ich hab auch schon geschaut, aber ich hab's nicht gefunden. Was hab ich dir gesagt, Stefan? Du gehst rechts oben auf Suchen, gibst Energieschild ein. Ja, ja. Dann gib ein und guck. Hör doch mal zu. Das ist mal. Bin gespannt, ob's heut klappt oder net klappt. Okay. Da wär was auf dem Weg, aber das ist zu wenig. Jetzt muss ich mal schnell schauen. Genau, hier sind wir lang. Da spielst du jetzt gar nicht mehr New World. Hast du vor, nie wieder zu spielen, oder was? Nee. Das langweilt mich. Ja gut, dann gib mir dein Sandpapier. Das können wir sogar mal machen, dann geb ich dir alles, was ich nicht mehr brauch. Ist zwar schade, wenn du halt wieder reinkommst, geb ich dir halt wieder alles. Muss mir halt nur sagen, was es dann alles war. Ich bräuchte halt dieses Sandpapier-Scheißdreck zum Herstellen. Jupp. Jupp. Ja, das machen wir mal. Ich muss nur wieder installieren, weil ich hab's nicht mehr drauf. So, Stefan, wir gehen jetzt hier. Warte mal schnell bitte, Thomas. Du gehst jetzt mal zum Ding hin. Zum, wie heißt der? Jetzt warte mal. Jetzt gehst du auf den Fertigkeitsbaum. Erklär dir das so. Da, wo wir reingegangen sind mit deinem Ausweichwert, gell? Ja. Alle weg. Die müssen alle weg. Jetzt gehst du zum Doryani und tust die alle raus. Bis zu der geraden Linie dann, oder? Genau, bis zur Kreuzung. Ich hab was gefunden. Und dann gehst du ganz zurück zum Anfang, wo wir losgelegt haben. Das ist geil hier, Mann, ohne Scheiß. Naja, das ist viel geiler. So, jetzt bin ich ganz raus. Gut, jetzt hast vier Punkte oder so, gell? Ja. So, jetzt gehst ganz zum Anfang zurück. Da, wo so die geschwungenen Dinger da sind. Was haben wir da gemacht? Essenz des Sturms, glaub ich, gell? Sind wir da lang? Die geschwungenen Dinger. Nee, wir sind hier lang gegangen und dann hier hoch. Ja, geh einfach mal ganz zum Anfang zurück. Dann gehen wir das alles mal kurz nach und nach durch. Ja. Genau. So, wir waren ja oben, gell? Die obere Reihe mit Fertigkeitsgeschwindigkeiten, den ganzen Scheißdreck. Sag mir einfach mal nach und nach die großen Punkte, wie sie heißen, wo wir lang gegangen sind. Von wo aus gesehen? Von ganz am Anfang. Wo du aus dem mittleren Kreis, aus dem Riesenkreis rausgekommen bist. Wo du den ersten Skillpunkt verteilt hast. Von da müssen wir jetzt los. Also Fertigkeitsgeschwindigkeit und dann, pass auf, fließend wie Wasser. Genau, dann. Der erste. Brandungswelle, oder? Brandungswelle. Genau, dann sind wir da raus, gell, auf die Kreuzung. Danach war kritische Trefferchance, oder? Ja. Genau, und dann sind wir raus auf die Kreuzung. Genau, da sind wir raus auf die Kreuzung. Kreuzung. Ja. Dann kommt doch so eine geschwungene Kurve nach unten. Also nach rechts unten, Richtung Osten. Ja. Sind wir da auch lang? Da sind wir lang, glaub ich, gell? Da sind wir runter, ja. Gut, und genau da, erst bei dem Punkt, wo es dann nach unten geht, gehst du rechts rein. Ausweichen und Energieschild. Das haben wir komplett übersehen. Ja. Genau, da tust du rein. Und zwar den ersten gleich anmachen, dann gehst du rechts rüber. Machst den an. Ja. Dann gehst du rein da. Ja. Genau. Und dann nochmal rein. Und dann machen wir den immateriell. Den machen wir dann zum Schluss. Gecheckt? Ja. Annehmen. Dann sagst du, wie viel Energieschild du jetzt hast. Weil jetzt haben wir Ausweichwert und Energieschild. Wie Idioten, Mann. Das hast du halt bloß 110. Ja, perfekt. Und Ausweichwert haben wir trotzdem. Wunderbar. Gut, laufen wir nochmal. Ich hab hier grad ja vorhin bei dem Doriano gesehen, ich hab noch einen Questgegenstand gerade gekriegt. Gewährt zwei Atlas-Fertigkeit-Punkte. Ja, die kannst du so teilen, wie du willst. Ich hab da noch keine Ahnung. Das Atlas-Dings hab ich noch gar nicht angeschaut. Du gehst oben auf das Atlas, dann bist du auf der Karte. Ach so, jetzt seh ich das ja. Dann haltest aber Viereck. Und dann kommst du auf den neuen Baum. So, Gorgon Raid beginnt gleich. Okay. Scheiße. Dann bis die Tage. Morgen bin ich eh net da. Morgen bin ich auf dem Geburtstag. Na ja, dann viel Spaß. Kann ja sein, dass ich gleich wieder reinkomme, wenn's eh nicht startet, wenn's zu wenige sind. Ja. Ja, bis gleich. Bis gleich, ciao. Bis gleich, ciao. Ja. Da gibt's zum Beispiel 6 % erhöhte Menge gefundener Wegsteine in euren Karten. Ja, das machst du mal. Und dann? Des Glücks, 100 % erhöhte Seltenheit gefundener Wegsteine in euren Karten. Genau. Also ich bin in der Mitte gestartet und bin dann rechts rüber. Gegenstandsseltenheit, ständige Wegkreuzungen habe ich dann gemacht. Siehst du das? Ja. Genau, und dann bin ich runtergegangen, Gegenstandsseltenheit, dann wieder Gegenstandsseltenheit und dann wieder runter. Effekt von Wegsteinmodifikatoren. Ja, genau. Du kriegst auch so, die schauen aus wie so Bücher. Kriegst du auch. Kern des Nichts, Schwierigkeit. Plus 1 zur Schwierigkeit des Kerns des Nichts. Warte, wo hab ich's denn? Da ist er. Scheiße. Ja, da muss ich passen. Kann ich das in die Truhe packen, das Scheißding? Wieso? Na, warum nicht? Welches Ding denn? Das Buch? Ja. Ja, nimm's einfach. Du machst denselben Weg wie ich. Und droppen vielleicht noch mehr rote Dinger. Das wär doch geil. Wenn wir können, sagst du es, gell? Schnell aufs Klo. Jo, dann können wir. So. Komm mal. Jo. Das war, glaub ich, ein richtig geiler Move. Weil du kannst ausweichen und trotzdem hast dann mehr Energieschild, gell? So, bei wie viel war's jetzt? 710, glaub ich. Ja, ich hab 120 mehr. Perfekt. Und wie gesagt, bei die Großen immer erstmal zurückgehen. Lass sie erstmal machen. Muss halt ein bissel die Gegner noch kennenlernen. Es gibt auch Kleine, die was bösen Schaden machen. Da kommt schon die erste, Obacht. Boah. Hier sind zwei 15er Dinger. Und du nimm gleich mal mit den Dreier hier. Komm mal her, komm her, komm her. Also hast schon. Gut. Obacht, Obacht. Wir müssen jetzt hier ein bissel Gleichgewicht reinkriegen bei dir. Oh! Obacht! Böser Schaden. Kommt der scheiß Schaden her, Mann? Warte mal, warte mal, warte mal, komm her. Ich hab mir hier kurz in die Ecke, das kann doch so nicht sein, oder? Was ist zartes Wachstum? Boah, das muss ich mir durchlesen, Mann. Nee, die ist nix für dich. Ausweichwert wieder. Müssen wir das mal durch? Vielleicht wäre das was für dich. Ich weiß nicht, was das Wachstum ist. Boah, die machen böse Schaden hier gerade eben. Ja, Level 2, aber den nimmst du gleich mit. Oh, warte mal, da war eine. Ich hab sie aus Versehen aufgehoben. Warte, warte, warte. Ach nee, das war bloß eine Scherbe. Scheiße. Nee, gut, weiter. Den Zweier aufheben hier. Das ist ausgegraut. Ich mit, dann gib ihn dir. Sorry. Merci. Wie gesagt, du musst es auch aufpassen, gell, weil sie auch durch den Energieschild durchhauen können. Ja, Mann, das funktioniert wie die Sau. Sehr geil. Hast gesehen? Schau mal. Hier. Gesehen? Was? Den hier. Den hier. Oh. Das Geile ist, die explodieren, wenn sie entzündet sind und dann mit dem Ding draufgehen. Ich entzünd sie immer mit dem Teil, was ich auf den Boden leg. Da ist nochmal ein Zweier, gleich aufheben. Auch ausgegraut. Nehm ich mit, kriegst du noch. Was macht's denn hier da unten? Sind die bescheuert? War kein Befehl, Alter. Aber es funktioniert besser jetzt, gell? Mit mehr Energieschild kommt mehr Verantwortung. Wie gesagt, du springst rein, haust den ersten, nimmst sofort Energie. Das ist immer ganz wichtig. Du musst immer jeden Scheißdreck sofort entgegenwirken am Anfang, wenn du net weißt, was kommt. So mach ich das immer. Boah, Vorsicht, richtig scheiße hier. Boah, ich bin tot. Fuck, nein, ich wär fast aufgestiegen, ich Idiot. Ah, ich bin auch hin, Alter. Ja, jetzt laufen wir die Zweier. Was war das jetzt, Mann? Komm her, geh wieder, Keine Ahnung, so geht's mir auch immer. Auf einmal bin ich tot. Ah ja, das kommt schon noch. Mit dem richtigen Gear. Mehr. Drei plus zwei. Kriegst nur einen normalen Dreier. Laufen jetzt die Zweier. Die sollten easy gehen. So. Zweier. Ja, warte, ich verlass die Gruppe. Du lad ihn ein. Haben wir jetzt eigentlich irgendwo kritischen Schaden liegen lassen, was du da abgelegt hast? Nee. Nicht. Physischen Schaden auch nicht. Doch, ein bissel was, aber es hält sich in Grenzen. Kälteschaden? Aufbau? Oder Kälteaufbau? Eher mehr so nichts, was mit Aufbau, sondern eher, naja, teils hat's was Neues gegeben, was anderes nicht. Was soll ich jetzt sagen? Ich hab Feuerwiderstand, hab ein bissel was neu gekriegt. Ah, ja, genau, das machst du gleich mal. Das machst du gleich mal. Pass auf, du brauchst eine Rubinphiole. Die nimmst mit. Wie? Eine Rubinphiole. Warte, die kriegst du von mir. Ich baue hier gerade eine zusammen. Ich hab eine. Was ist da drauf? Plus 25 % Feuerwiderstand. Wird benutzt, wenn ihr Feuerschaden durch einen Treffer erleidet. Ja, dann komm her. Kriegst du hier. Steh unten. Jo, komm gleich. Da läuft grad ein Mönch rum mit zwei krasse Stäbe. Hab ich auch schon gesehen, ja. Was ist zartes Wachstum? Wo hab ich denn hier Minus? Blitz. Oh ja, Blitz. Dann zieh ich jetzt nicht das Blitzvieh an. Was brauch ich denn da? Saphir. Blitzwiderstand, Topazphiole, alles klar. Gut. Okay. Bereit, oder? Jo, wir müssen uns ja nur zu helfen wissen, weißt? Dann geht's ja. In die Grotto. Jo. Zu mir ist er. Chef von der Grotto. Weiß ich nicht. Welcome. Wie heißt der denn jetzt? Der Chef von Francis. Das war ein ganz guter Move grad mit dem Feuerding, weil ich glaub, hier ist Feuer. Und Blut. Na gut, da kann ich so machen. Dann gehen wir halt hier lang. Krass. Boah. Musst halt jetzt immer schauen, dass du auch die weißen Dinger aufsammelst, gell? Ganz wichtig. Der Tussi da oben muss weg. Vorsicht, was Großes. Alter Schwede. Wegstein, Schleifstein ist auch. Speer des Goldschmieds. Alles da. Das hat sich ja mal gelohnt. Der ist geil, oder? Ohne Scheiß. Der Feuerball. Und der gibt mir nochmal das gewisse Etwas. Gibt dir das? Na gut, da hast du wahrscheinlich jetzt das meiste gemacht, aber es fühlt sich dann doch ganz gut an. Wirst du merken, wenn ich mal alleine spiele. Aha, schau, du rennst durch Feuer und nichts ist passiert. Hast du gesehen? Obacht. Gut, ist eingefroren. Passt. Ja, Mann. Okay, das war satt aufgeräumt, ey. Der hat schon Energie verloren? Ein bisschen. Obacht, was Großes. Alter! Nächste Große. Obacht, nicht rennen. Müssen kommen. So, so geil. Sind wir alle zusammen. Jetzt machen. Jetzt pass auf. Was denkst du, was kommt? Ui. Serverwartung. Ach, hör auf. Serverwartung. Am Freitag auf Nacht, das ist ja Frechheit, ey. Jetzt wollen sie bei den PvP-Servern, wo sie frisch reingestellt haben, wollen sie 20 Stunden zurücksetzen, weil da irgendwas schiefgelaufen ist. Sind die blöd oder was? Ja, und genau deswegen. Die legen sich selber so viele Eier. Das kann nicht sein, ey. Also wirst auch 20 Stunden EP abgezogen. Wenn du jetzt noch nicht Endlevel wärst. So. Jetzt pass auf. Jetzt kommst du auf den PvP-Server, mit 15 bist du geflaggt, ja? Das heißt, du kommst nicht mal aus der Stadt raus, weil da irgendwelche 50er rumspringen und dich ficken. Ach, krass. Nimm Rubin mit. Die haben das nicht mal so durchdacht, dass sie das gemacht haben, dass jede Fraktion ein Anfangsgebiet hat, ja, dass sie ein bisschen hochkommen am Anfang. Weißt du, wo die anderen gar nicht rein können oder sonst was? Nee. Die können überall und überall rein, ne? Und jetzt ist halt so, dass bis 15, du verlierst deinen ganzen Loot, wenn du, das ist wie die PvP-Area, du verlierst deinen ganzen Loot. Fertig oder was? Ja, sind durch. Echt? Ja. Easy. Sorry, sorry, Thomas. Verlierst deinen ganzen Loot, ja. Das, was du gesammelt hast. Richtig krass. Jetzt hättest du vielleicht genau, stell dir mal vor, du hättest jetzt genau das drum gefunden, was du brauchst. Boah. Ja, die legen sich selber Eier. Komm auf die dunkle Seite, Thomas. Komm zu uns. Ja, ja. Ja, ist so. Komm zu uns. Schatz. Du magst nicht öffnen, ein bisschen. Das stimmt, das könnte eine Frau sogar mit uns mitspielen. Schade, wir sind schon zu viert. Ja, meine Frau könnte das spielen, ne? Und die liebt ja Diablo, oder? Spielt sehr gern. Aha. Das ist genau das Gleiche. Was für eine Leistung braucht denn das? Das kannst du mit allem spielen. Kommt drauf an, mit welcher Grafikeinstellung du spielen willst. Also wenn Diablo bei, wenn die Crossplay? Ja, natürlich. Stefan spielt PS5. Kostet 30 Euro. Meine Frau hat aber nur PS4. Ja, schau, dann sollst du nochmal nachschauen im Store. Path of Exile 2, steht's ja dort, ob's für PS4 auch gibt. Aber normal schon. Warte mal, ich schau mal schnell. Ich schätze mal, dass sie es auch für die PS4 gemacht haben, weil sie Nein. Nee. Nee, PS4 geht nicht. Was hat denn das für eine, das hat auch nicht so eine große Dings, sag's mir, Community? Was heißt Community? Und Leute, die was spielen? Voraussetzung von, Nee. von Dings, ne? Nee. Du hast eine 4060 drin, also bitte. Du kannst alles spielen, was jetzt rauskommt. Nee, meine Frau hat aber nur einen Laptop. Und was hat sie da? Ich weiß schon gar nicht mehr. Ich hab halt geschaut, dass, Diablo kann sie drauf spielen. Das Neue? Nee. 3 hat es drauf gespielt. Ja, du musst halt mal nachschauen, wie viel. Also, es ist dein alter PC, dein alter Laptop, gell? Oder? Nee. Ist schon ein Gaming-Laptop, aber schon ein älterer dann. Wie alt? Ein Jahr. Ja. Dann soll's gehen. Muss halt nachschauen. Du kannst aufs Spiel draufgehen. Hat damals halt irgendwas mit 1000 Euro gekostet, noch was. Ja, dann geht's bestimmt. Die soll mal aufs Spiel draufgehen und dann nach unten scrollen. Da steht ja dort, was für eine Spezifikation das braucht. Ja, my friend asking if you like to play with them this game. Can you look? Ja, du spielst dann auch mit, gell? Nur mal so. Nee, nur meine Frau. Du auch. So, Stefan. Wir können wieder, wenn du willst. Ich. Stimmt, wir müssen hier, gleich, gleich, das mit den Destinationen müssen wir auch noch rausfinden, Mann. Oh, ich bin gleich wieder da. So krass, gell? Wir hatten es mal drüber, gell? Wegen impfen lassen und so, gell? Mhm. Und gibt's noch Deppen, die was meine Mutter hat das jetzt gemerkt. Und mein Vater auch. Aber mein Vater glaubt da nicht so arg dran. Meine Mutter schon eher, dass seitdem sie geimpft worden ist, ihre Krankheiten schlimmer sind. Ist ja klar. So, jetzt pass auf. Sag ich mir zu meinem Vater so, mein Vater ist krank, ja, dann sag ich so, ja, ja, okay. Ja, was hat er denn? Er hustet nur, ja. Und dann, Freitag nachts bekomme ich einen Anruf, ja, dein Vater ist im Krankenhaus. Ich so, was ist los? Lungenentzündung. Ja, also da hast du schon. Ja, hab ich gesagt, wie Lungenentzündung? Ja, der hat vorher Antibiotika genommen, die haben nicht angeschlagen, jetzt musste der ins Krankenhaus. Ja, weil dieses Ding, wie heißt das? Wie heißt denn dieses Scheißding, was da drin ist in den Impfungen? Oh, immer wieder. Wie heißt denn das jetzt? Warte mal, ich google mal schnell. Und das macht dich kaputt. So, question sign. You like to play this or not with my friends? Soll er mal zuschauen? Die soll mal kurz zuschauen. This is the same like Diablo, but in better. My goodness. Genau, das Spike-Protein. Das meine ich. Genau. Ja, das ist das Schlimme. Das ist das Schlimme. Das verändert deine Gene. Das ist wirklich so. Ich hab immer noch Probleme mit meinem Arm, gell? Und immer noch kein Hausarzt. Okay. Wenn's so weitergeht, geh ich ins Krankenhaus, mir scheißegal, dann sollen sie mich krank schreiben. Ja, ja, natürlich. Nö, mein Backpack. Soll ich was erzählen von meiner Ex-Freundin, von der ist die Oma gestorben jetzt an Weihnachten. Yeah, I'm listening, wait. I hope so. I trust you, okay? Geimpft. Und gestern ist ihr Papi gestorben. Der ist ins Bad gegangen und einfach umgekippt. Geimpft. Einfache Arschlöcher. Natürlich, das ist der Testversion gewesen, weißt? Das ist das Problem. Ist mir scheißegal, da sollen sie mich ins Gefängnis werfen, ich lass mich nicht impfen. Ich auch nicht. Niemals. Es ist eh rum. Es ist jetzt bewiesen, dass die, die was sich nicht impfen haben lassen, am besten geschützt sind gegen den Scheiß. Ja, ich hab's nicht mehr weiter verfolgt, wenn ich ehrlich bin, weil es mir einfach irgendwann zu blöd war. Ja, ja, doch, doch. Und es gibt ja Riesenklagen, das musst du mal anschauen im Internet, auf YouTube. Es gibt Riesenklagen gegen BioNTech, gegen AstraZeneca und so. Das musst du echt mal anschauen. Aber die haben so viel Geld, die kommen da davon, weißt. Die zahlen zwar ein bisschen Schmerzensgeld, aber das war's dann auch. Aber das hat mich so gefreut, wo der Hurricane richtig reingefahren ist in die Pharmaindustrie. Hast du's mitbekommen? Nee, nee. Da hat, ich weiß nicht, war's Amerika oder, ich glaub, Amerika war's, ja. Da war ein richtiger übelster Sturm, der hat das ganze Gebäude zerfickt von denen, gell? Sehr schön. Na, was ich grad so im Kopf hab, ist halt das mit dem Wichser da in Aschaffenburg. Das ist halt richtig krass, oder? Wie kann man denn auf kleine Kinder losgehen? Hab ich jetzt auch nicht mitbekommen. Nicht? Vorgestern ist ein scheiß Afghane am helllichten Tag auf eine Kindergartengruppe losgegangen und hat einen Zweijährigen umgebracht, erstochen. Zweijährigen. Dann ist ein 41-jähriger Deutscher ist dazwischen gegangen, den hat er auch noch erstochen und dann ist die Polizei gekommen und hat ihn festgenommen. Ansonsten hätte er wahrscheinlich noch mehr angerichtet bei die kleinen Kinder. Das musst dir mal geben. Wie kann man denn ein zweijähriges Kind erstechen? Ja, für die ist es nichts wert, ne? Wahnsinn. Aber solche Leute solltest du echt an die Wand stellen. Also wenn ich das jetzt wär. Ja, genau. Und fertig. Einfach liegen lassen. Genau. Dann ist er verreckt. Genau. Total krass. Dann hast du ihn nicht selber getötet, du hast ihn nur zurückgelassen. Da gab's mal so einen krassen Film, ich weiß nicht mehr, was es war, gell? Da ging's um Kannibalen oder irgendwas, ne? Und die Frauen, die, wo sie quasi entführt haben und geschwängert haben, damit die nicht abhauen können, haben sie halt die Füße und Hände weggemacht, ne? Ist das so ein älterer Film? Also auf eine ältere Zeit gemacht? Ein neuerer Film, aber auf ältere Zeit. Ja, ja, genau. Und da haben sie die quasi so als Gebärsäcke. Das sind so Indianer, gell? Ja, glaub schon. Genau, ja, das ist Inka, so Inka, so schauen sie aus. Also richtig krank, ey. Frauen als Gebärsäcke da liegen rum. Den kenn ich, wie heißt denn der, Mann? Den haben wir schon angeschaut. Das ist doch da, wo sie den anderen in der Mitte zerteilen. Ja. Wo sie dann die Füße heben und dann in der Mitte durchschneiden. Genau. Genau. Wie hat denn der gehießen, Mann? Der ist richtig krank. Ich weiß es nicht mehr. Anton ist online, der spielt Payday, der kommt halt nicht, der spielt wieder mit die anderen jetzt halt. Weißt. Der Wichser. Soll er machen. Die sind ganz nett, die anderen zwei. Ich meine, die kenn ich schon ewig. Von mir ein Mann halt, ein Tobi. Die sind ja aus Garmisch. So. Sie ist auch ganz nett, aber sie ist halt herrisch wie Sau, weißt du? Das probiert sie halt bei jedem, nicht nur bei ihrem Mann. Und da ist sie bei mir an der falschen Adresse. Soll ich noch einen Kaffee trinken? Ich weiß nicht. Ja, da ladst du dabei Path of Exile. Kostet 30 Euro. Vielleicht kriegst du sogar schon billiger irgendwo. Jetzt hat mir Telekom, hat mir einen neuen Router geschickt, weil Verdacht, dass mein alter Router kaputt ist. Den, wo ich von Das hast du gesagt, ja. Jetzt hab ich zwei Speedports rumliegen, ey. Geil. Ach, Turm, oder? Mhm. Sehr schön. Aber ich glaub, den kannst du gar nicht so weitergeben und freischalten. Das musst du alles über Telefon machen, weißt du? Den kannst du gar nicht weitergeben. Sockelring mitnehmen, Stefan. Ganz wichtig. Oh, das ist schon der dritte. Aufwerten, gell? Mit eben den Sphären. Was war denn das für ein Ring? Blauer oder ein gelber? Blauer, glaub ich. Vorsicht. Sehr schön. Hier, kleine Sphäre des Goldschmieds mitnehmen. Wo? Links unten. Hast du ja hier. Ja. Ja, das wird mir gar nicht online angezeigt. Der ist auf Xbox online. Siehst bloß auf Discord normalerweise. Glaub ich. Dass nicht überall online angezeigt wird. Ja, das soll er machen. Ich verstehe das immer nicht, warum sie dann auf einmal immer alle verschwinden. Macht man auch nicht. Ja, schon. Ich find's ja lustig, weißt, beim Anton, das nervt mich grad ein bissel, weil er spielt grad alles, was ich schon vor Jahren vorgeschlagen hab, was wir spielen könnten. Und er immer: „Nee, sowas spielt er nicht, auf gar keinen Fall.“ Und er spielt das halt mit denen, weißt? Ja, manchmal brauchst du halt mehr als einen Schubser. Aber ich mag halt dieses Diablo-Scheißdreck grad nicht mehr. Ich kann's grad momentan nicht sehen. Ja, aber das hier passt, weil du einfach geil skillen kannst, find ich. Du musst nicht so en Weg einhalten wie bei Diablo, weißt? So, du musst das machen, weil sonst kommst du nicht weit. Schau mal, was wir aus dem Stefan gemacht haben, weil der Stefan ist total krass. Stefan ist Maschine. Ja, der Stefan ist Maschine, ohne Scheiß. Mit meiner Arbeitskollegin hab ich's heute gehabt, gell. Da hab ich zu ihr gesagt: „Weißt du, du siehst zwar nicht gut aus, aber du hast trotzdem was an dir.“ Ja. Ja, ab und zu gibt's seine Tussen, ne? Dann hab ich gesagt, ja, dann hat sie erst so ein bisschen komisch geguckt, dann hab ich so gesagt, es kommt ja nicht nur auf die äußeren Werte, also auf die äußeren Werte an, sondern auch, wie viel du schon getrunken hast. Genau. Genau, genau. Ist das schön, oder? So eine Frau brauch ich auch, die was kein Deutsch versteht. Wo man einfach sich mit die Kumpels drüber unterhalten kann, während die daneben. Bei mir wär's schon wieder losgegangen, ey. Wie bitte? Schau, so wird man dann. Da schaut sie gleich. Was ist denn? Was? Katze. Ist hier im Haus drin, oder? Kaffee, jetzt schlaf ich ein. Hast mal Video angeschaut, Thomas, auf meinem YouTube-Kanal? Hä, wo geht's denn hier lang? Nach links oben, oder? Kann das sein? Muss ja. Ja. Gut. Machen wir schon. Fertig. Geh schnell Pipi machen, bin wieder da. Jo. Das war alles nicht gesund. Oh Gottchen. Was soll das? Hat die Frau ihn jetzt weggerufen? Was soll das? Kein Respekt. Richtig, Schatz? Das ist kein Respekt. Nee. Meine Frau hat so eine ältere Türkin bei sich, ja. Und die sagt immer, ja, amına koyayım oder irgendwie so, ja, das, was die Türken halt meinen oder sagen. Und meine Frau ruft die jetzt mittlerweile so. Der Laden ist voll, weißt? Und meine Frau: „Amına koyayım, wo bist du?“ Weil sie es nicht versteht, weißt du, was ich meine? Ja, ja, ja. Ja, herrlich. Ja, ja. Da hab ich's meiner Frau erklärt, was es bedeutet. Da hast du dann bestimmt überall gleich die Aufmerksamkeit, ja. Weil du hast sie jetzt getadelt, ne? Oh Mann. Warum? Hab ich irgendwas Falsches gesagt? It's not so good, but I will also get it, okay? Da ist er wieder, ne? Ja. Wurde getadelt. Wurde getadelt? Ja. So, was haben wir denn? Nee. Boah. Boah, ich hab was für dich, Stefan. Komm mit. Da steht er eh schon. Ist er noch da? Ja, ja. Boah, das könnt was sein, Mann. Hat sogar Feuerwiderstand auch noch drauf. Eigentlich ist es perfekt für dich. 100 %. Nur mal so. Krass, oder? Ja, schon. Aber ich verliere Stärke, Geschick und Intelligenz. Wie viel? 15 Stärke, 27 Geschick und 26 Intelligenz gehen weg. Und das Neue hat nur 22 Intelligenz. Wie viel geht weg? 26 Intelligenz. 15 Stärke und 27 von Geschick. Geschick brauchst du? Wie viel hast du denn Geschick? Du hast doch da fast 200 gehabt, oder? Da bin ich schon wieder runter, weil ich schon andere Sachen. Auf, auf, auf. Weil ich schon andere Sachen jetzt weg hab, wo ich Energieschild hab. Auf. Jetzt hab ich noch 133 Geschick. Das brauchst du, gell? Für Attacken. Yep. Scheiße. Das brauch ich. Und die Intelligenz auch. Ja, dann behalt den trotzdem mal. Vielleicht finden wir irgendwo was, wo wir das irgendwo ausgleichen können. Ja, den pack ich da rein. Weil der ist stark, der Helm, Alter. Ohne Scheiß. Der ist gut, ja. Anderthalb Stunden, wenn die anderthalb Stunden Wartung machen, ey, ficken, ey. Ja, das wäre für mich, ja, genau, genau. Und vor allem an dem Tag, wo jeder zocken will. Das wäre für mich der nächste Grund, das zu deinstallieren, muss ich ganz ehrlich sagen. Den einen haben sie seinen Account gehackt. Oh mein Gott. War dann auf einem anderen Server. Alles Geld weg, alles. Ja. Böse. Ach, der hat echt Geld investiert, oder was? Nee, net echt Geld. Das ganze Zeug, was er ergattert hat, der hat ja, was weiß ich, schon 1000 Spielstunden gehabt mit dem Charakter. Jetzt muss er wieder von Null anfangen. Bitte nicht. Weil er kann seinen Charakter nicht mehr zurücktransferieren. Ja, sowas wäre der nächste Ding, das Spiel zu deinstallieren. Sie haben's einfach verkackt. Sie haben's verkackt. Und zwar genau an dem Zeitpunkt, zu dem Zeitpunkt, wo sie es auf die Konsole rausgebracht haben. Davor war's besser. Hast du auch Netflix? Jo. Schau dir mal, wie hieß denn der Scheiß nochmal? Lass mal gucken. Das hab ich doch gestern angeschaut. Bin ich jetzt blöd? Ja, gehen wir einfach auf Verlauf. Und ich hab's nicht im Verlauf. Jetzt bin ich ein bisschen. Hab ich das nicht auf Netflix angeschaut oder hab ich das auf Amazon angeschaut? Hast schon die neuen Idioten gesehen von LOL, die gerade von Amazon reden? Das wird ja auch immer schlimmer, Alter, ohne Scheiß. Ich find's einfach nur. Da ist dieser komische Schwuchtel dabei, der Ach so, nee, das war auf Amazon. Killer's Game. Ist gar nicht schlecht, ist ganz witzig, ey. Ja, warte mal. Ich hab jetzt mal Ding angeschaut, der ist auf Disney. Alien Romulus. Sehr komisch. Weil das Coole ist, hab ich mit meinem Chef ausgemacht, wenn ich die Pausen durcharbeite, dass ich Pausen durcharbeiten kann, weil ich keinen Bock hab, für was zu machen. Du hast eine 4-Tage-Woche. Nee, das ist, weil ich mehr Geld bekomme sonst. Ach so. So, jetzt hat er gesagt, so, ich arbeite jetzt meine Dings durch, mach meine Sachen fertig. Und dann gehe ich eine Stunde früher. Voll geil, Mann. Obacht, gell, Stefan? Oh, geht, geht, ich seh schon. Krass. Mein Chef hat nichts dagegen. Bitte? Weil er weiß ganz genau, dass ich meine Sachen fertig bekomme. Ja, das ist bei unserem Chef scheißegal. Das interessiert ihn nicht. Hat er beim Tanken gesehen. Fahrt er mit seinem dicken X5 hin und schaut, dass er ja nicht zu viel tankt. Oder wenn man schon so denkt, weißt schon, dann muss man sich halt, darf sich halt auch so Autos kaufen, die was so viel schlucken, gell? Arschloch verschissenes, Alter, ohne Schmarrn. Ich hasse ihn. Ja? Vor allem dann haben wir ausgemacht, dass jeder 8% mehr Lohn kriegt, gell? Dieses Jahr. Einem hat er 2 gegeben, mir hat er 3 gegeben, Bela hat er 3 gegeben, einem hat er 6 gegeben und einem hat er gar nichts gegeben. Und jetzt, also mir reicht's wie die Sau. Also der muss doch das Geld anpassen durch die Inflation, oder nicht? Ja, muss gar nichts. Wir sind keine GmbH. Wenn dir was nicht passt, dann gehst. Was wir ja bald machen. So die Schnauze voll. Ich hab das gemerkt, dass es einfach nichts mehr ist für mich. Oh, Stefan. Obacht, Obacht, raus da, genau. Krass. Ich will auch gar nichts mehr mit Handwerk zu tun haben, muss ich ganz ehrlich sagen. Jetzt geht's doch ganz gut, Stefan, oder? Ja. Ja, haben wir da gut hingekriegt. Ja, geil. So, jetzt mach ich dann gleich meinen YouTube-Stream an, gell? Muss ich jetzt auch noch streamen? Wir zocken ein bisschen, Stefan, oder? Ja, muss irgendwann mal was essen. Ja, ja, alles gut. Hier ist ein Einser, den nehmen wir mit, den werten wir auf. Der ist zum Steine suchen. Schmeiß die Scheiße weg, den grauen Rotz. Gut. Alter, trifft gar nicht die Feuerbälle, du bist viel zu schnell, Alter. Obacht, Obacht, viel Gift. Das ist ganz wichtig, das zu beobachten. Sobald irgendeine Farbe kommt, die was du nicht kennst, weg da. Und lila ist nie gut. Und hat der Schnee gelbe oder grüne Flecken, ist besser nicht dran lecken. Also du bist Ukrainer, Afghaner, sonst irgendwas, was gar nicht vorstellen kann. Du darfst natürlich gern dran lecken. Der Ziegenkäfer aus Afghanistan. Nein, also jetzt, es reicht ohne Ende, gell. Also das war jetzt mit dem kleinen Kind, das geht gar nicht. Ich mein, dann sagen se immer noch, ja, die Traumatisierten, gell? Haben deine Großeltern nach dem Zweiten Weltkrieg angefangen, Leute zu erstechen? Ich glaub eher nicht. Raus da, Stefan, raus, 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 raus. So muss es nämlich. Hier, Scherbe der Möglichkeiten, nimm es mit. Vorsicht, da kommen welche. Ja, ist gut. Hier, wilde Gemme, 14. Jetzt kannst du ja schon fast so spielen, gell, wie mer's eigentlich vorgehabt haben. Los und durch. Bist du denn? Wo bist du denn? Wir sind zu weit auseinander jetzt. Wegstein, gell? Mitnehmen. Nemm ich mit. Nee, geht nicht. Ist ausgegraut. Herkommen, Natapong, herkommen. Oh, du bist viel zu weit weg, Mann. Hallo? Blutrausch? Ja? Blutrausch. Umdrehen. Hoch. Hier. Hat der abgeschlossen. Wo bin ich eingefroren, Mann? Jawohl. Sind übrigens fertig, Stefan, gell? Nur mal so. Das läuft grad richtig gut. Okay, gehen wir zurück, oder? Jo. Dann du auch, Thomas, gell? Was? Ich danke fürs Zuschauen. Nee, nee. Ich geh jetzt rüber zu Ding, zu YouTube. Da fang ich jetzt an zu streamen. Okay, warte, ich komm. Ja, warte, warte, warte. Ich muss erst wieder alles eingeben, weil ich muss ja alles wieder neu eingeben. Das ist Katastrophe. Machen wir jetzt mal schnell den Abspann. Oder auch nicht.